Digga, schau nicht so laut. An diesem wunderschönen Montag zu ebbs, was wir schon lang nimmer gemacht haben. Nämlich en Bleedschmatz. Fix, Mari. Also, oh, eine dreistellige Anzahl an Daumen nach oben. Bevor wir eigentlich anfangen, nach einem, haben wir fei schon lang nimmer gehabt, gell? Haben wir fei schon lang nimmer gehabt. Haben wir fei schon lang nimmer gehabt. Fangen wir erst einmal an mit einem Habe die Ehre an dem Logischer Nebel, an den Lucky, an den Legen, an den Huben, an den Christian, an den Lukas, an den Dampfexpress, an den Volkmann, an den Speckmeier, an den Xenger, an den Murmelkopf, an den Herrn Trainer, an den Kininger, an den Patrick, an den Meister, an den Feuerwehr, an den Raoul. Oh, da ist mein Koffer rausgehauen. An den Mac, an den Herrn Kieninger, an den Trainer haben wir schon gehabt, an die Danny, an den Leigner, an die Sabrina, an die Frau Gewalt, schon lange nicht mehr gesehen, an die Frau Britzel, an den Herrn Trainer, der Herr Trainer schreibt sehr oft Servus. An den Roland, an den Herrn Huber, an den Patrick, an die Sabrina, an die Traumtänzerin, auch schon lange nicht mehr gesehen, habe die Ehre. An den Yannick W., an den Meier, an den Naumeier, an den Wollner, an den Blexiros, an den Kieninger, an den Maxi, an den Mac, an den der, die, das, Tommy, an den Herrn Trainer. Herr Trainer! Fix, Mari, wenn Sie jetzt noch einmal Servus schreiben, dann gibt's eine saubere Umdrehung. Eine saubere Umdrehung. Schau nicht so laut. Herr Putz, was, oh, Putzfrauen. Kopftücher und Eimer stehen bereit. Was, Kopftücher? Warum Kopftücher? Ich verstehe nicht. Aber merci für euren, dein Euro. Wer immer davon. Oh Gott, die Donations sind wieder im Arsch. Müssen wir wieder. Herr Schmitzel, habt ihr endlich mal einen Stammtisch? Hashtag einedüdeln. Einedüdeln, ja, ich darf ja nur ein Wasser düdeln, ne? Für alle, die jetzt wieder mit super gescheite. Herr Meerbeck, endlich mal wieder. Siehst du das? Ja, ich hab da gewusst, irgendwie, hab ich mir gedacht, irgendwie geht's mir ab. Ja? Irgendwie geht's mir ab. Hey, ich freu mich über so die ersten 10 Minuten. Hier, Schnatter, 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 Schnatter. Profi, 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 Profi. Und so weiter und so fort. Und dann müsst mer spielen. Ja, so, eine Donation ist untergegangen. Die werde ich jetzt aber erst einmal sauber, die muss ich mir jetzt erst einmal am zweiten Monitor hier aufmachen, was das wieder war. Wer das wieder war, ich tippe auf den Herrn Geibifi. Was, der Geibifi? Recent Events. Tell me. Na, Terra Place war's. Vergelt's Gott für deinen Zwickel 22 und habe die Ehre zurück natürlich. So, der Chat eskaliert immer nur mit habe die Ehre. Ich bin fertig mit Grüßen. Wie lange hängt denn eigentlich der Chat hinten an? Ja, und kann Twitch einmal bitte dafür sorgen, dass der Chat da hinten lila ist? Ja? Schwitzen tue ich, abgestanden ist Sau. Herr Olaf Thoms, vergelt's Gott für deinen Euro an dieser Stelle. So, ich trink noch mehr mei voll. Ist auch, weiß ich nicht, Hauptsache halbe, das wird halt sehr diskret. Das wird halt sehr diskret, so gemütlich, ja, da stresst man sich gar nicht. Das ist immer anders gemütlich eigentlich. Ja, kein Headset aufhaben müssen bei 580 Grad draußen. Bei mir hat's übrigens auch 580 Grad draußen. Es ist noch, es hat strahlend blauer Himmel. Hey, Obo, haut zurück, vergelt's Gott für den Zwickel. Kein Greenscreen hinter mir, dafür sieht man zwar, wie dermaßen das zugeht bei mir. Und da steht das Wäschekerbe, da steht ein Flügel von einem Flugzeug einer. Und da hinten, ja, ich mein, jeder, der meine Videos kennt, weiß, wie's da ausschaut. Habe die Ehre, alles fit, Herr Herrlein, vergelt's Gott für den Zwickel, ja, denke ich schon. Ja, ich glaub, dass der heutige Stream heißt Stammtisch Moder oder Mick? Und was Ich bin ein Rasensprenger. Herr Marx, vergelt's Gott für deine 5,49. Starte Bürgerbegehren. Mir verlangen mit der Bürger zur Bürgerversammlung in den Biergarten beim Bürgerhäusl. Vergelt's Gott für deine 5,50, wenn's so weitergeht, dann bauen wir da draußen einen Flugplatz hin und lassen euch einfliegen. Ist das ein Deal? Okay. Mister Mac, vergelt's Gott für den Zwickel, ein Zwickel in the, was? In the beginning, was? In the beginning wahrscheinlich. Bleib steif, Alter. Hey, egal wie. Der Terra Place. Nur 580 Grad, bei mir mindestens doppelt. Mein Beileid. Da hab ich mal ein Video gemacht letztes, das heißt How to Hitzschlag. Safe, safe. Ja, das sind Pro-Tipps, Alter. Jetzt ganz anders. Jetzt ganz anders. Ja, ich mag jetzt nicht zu viel verraten, falls ihr das Video noch nicht kennt. Vielen herzlichen Dank, Leute, beieinander. So, was tun wir heute? Über was reden wir? Über was reden wir? Über was schmatzen wir? Ja, gibt's irgendwelche Leute, die irgendwie beleidigt sind, weil wir heute nicht zocken? Die das massiv schlimm finden? Oder die, die nur noch zocken wollen? Oder ich weiß ja momentan eigentlich gar nicht, wo sich das Ganze da hin entwickelt. Sag ich euch auch nicht. Herr Stangi! Okay, let's go. Ja, nix dazugeschrieben. Weiß ich jetzt aa net, aber merci. Sendung mit der Maus. Ja, da könne mer uns heit vielleicht einmal so e Folge anschauen. Ja, vielleicht, wenn mer das wollen. Wenn mer das wollen. Herr Geibefe, da is er. Jetzt wird's philosophisch. Der Schweizer zählt zur Bauernschaft, denn all sein Land ist ländlich. Auch ist sein Kehlkopf fehlerhaft, das macht ihn unverständlich. Grüß an unsere Schwitzer. Ein Schwitzer da. Alle Schwitzer Hand hoch. Ich bin mir jetzt sogar wissen, ob jetzt irgendjemand daheim gesessen ist und so gemacht hat. Oh, Scribble USA, ja, ja, kann man vielleicht mal machen, kann man vielleicht mal machen. Aber es ist aber ein bissel blöd, weil ihr könnt's halt im Stream lesen. Und so. Ne? Weißt du, deswegen ist es also ein bissel kacke. Da müssen die zuerst so eine Szene vorbereiten, wo ich das ein- und ausblenden kann. Ich bin ein Rasensprenger. Deri endlich wieder schmatzen, Hashtag Franziska! Deri endlich wieder schmatzen, Hashtag Franziska. Der liebe Kassimi, drei. Der liebe Kassimi, gibt's für euch 40. Da geht's für den Fünfer. Was mich ein bissel nervt, ist, dass mir das nervt, mir beim Zocken auch, aber nicht so schlimm wie jetzt, wenn der Chat hängen bleibt. Ja, weil heit geht's einmal da drum, jetzt pass mal auf. Was, jetzt lesen wir da einmal sporadisch ein paar Sachen vor. Der Leo Hilz schreibt: Warum nimmer so viele Videos, wie es früher waren? Na, da war jemand nicht so oft da. Weil ich keine Lust mehr hab. Ganz einfach. Ich glaub, weiß ich nicht, muss ich das nochmal erzählen vielleicht? Ja, wenn wir schon beim Schmatzen sind, schadet vielleicht nicht. Warum kommen nicht so viele Videos, wie das letztes Jahr hauptsächlich der Fall war? Ganz ehrlich, weil's mir aus meiner Fresse außerhängt, wenn ich nochmal irgendeinen, wie soll ich sagen, Weißwurstdeppen anmaulen muss oder ein How-to animieren muss. Hab ich der mal ein wenig lauter, du bist so stark. Was ich, oh, stimmt, ich hab ja heit, ja, weil wir grad bei Videos waren, ja. So kommt wahrscheinlich der Titel. Darum ist das Mikrofon so weit runtergedreht, weil ich heit was aufgenommen hab. Moment, wirklich ein bisschen, Leute, danke! Ist ja gut. Ja. Jetzt müsste es ein wenig besser sein. Ja, müsste es ein wenig besser sein. Jetzt muss ich vorlesen, was da gestanden ist. Herr Schmalzlerflo, ein Flügel ist ein bissel viel, ein Parkhaus reicht. Ja, ist ja langweilig. Wenn dann ein Parkhochhaus, wo mein Helikopter-Ding ist. Hä? Man weiß es auch nicht. Drunter geb ich mich nicht zufrieden. Sag ich euch, was ist. Drunter geb ich mich nicht zufrieden. Helikopterlandeplatz. Life Goal. Das letzte Life Goal, das ich reachen möchte. Ich mag einen Ich bin ein Rasensprenger. Rasensprenger. Servus, alles klar. Herr Servus, oh, alles klar. Vergelt's Gott für den Fünfer, Special Greets an meine Lieblingsnachbarn. Lieber Chat eskalieren. Hashtag Lieblingsnachbarn! Diskrete Nachbarn, so muss es eigentlich heißen. So, der Herr Angerer hat was geschrieben. Merci für den Euro. Also, da mir uns schon mal Sendung mit der Maus eingezogen haben, hast du versprochen, dass wir sie beim nächsten Mal an Horvath einziehen. Das war da, wo die Lari Spacken gemacht hat. An dieses Versprechen kann ich mich nicht mehr erinnern. Und ihr könnt's mir fei verzeihen, wenn der Tag lang ist. Max, melden uns zum Dienst. Guten Abend, habe gehört, Krunkejo ist auch schon lange wieder her. Nachher spielen wir eine Runde Krunkejo. Okay. Das ist ein Deal. Das können wir machen. Weil da ist wurscht, wer, wie soll ich sagen, dann gibt's die kleine Minute Zocken gibt's halt auch noch. Nochmal, warum kommen nicht so viele Videos, wie das letztes Jahr der Fall war? Ja, langsam aber sicher hat's aufgehört, dass mir Leute den ganzen Tag 10 und 20 und 30-fach irgendeine Scheiße schicken von irgendwelche Vollidioten, die irgendwo wieder irgendeinen Leberkas zusammenhacken oder sonst irgendwas. Und ich hab einfach keine Lust, das 100. gleiche Video zu machen und das im eigentlich 1,5-Wochen-Takt letztes Jahr. Ne? Das hab ich aber auch oft gesagt. Dafür hat's zwei, beziehungsweise anfangs drei und dann zwei Livestreams gegeben, à 2 Stunden. Und ganz ehrlich, das macht mir 100-mal mehr Spaß, der ganze Live-Ding, als das 100. gleiche Video. Ne? Ich hab nicht gesagt, dass wir aufhören, okay? Ich hab nicht gesagt, dass es nie wieder kommt. Irgendwann kommt schon wieder ein How-To. Und irgendwann, momentan gibt's sogar ein ganz spezifisches Video, da hab ich mir eigentlich schon überlegt, ob wir da heute ein Live-Kruzifix draus machen. Aber das war zu viel verschenktes Potenzial für ein wahrscheinlich lustiges Video. Da ist so eine Tussi und das versucht, oder Bier zu testen. Ja, und die legt im 5-Sekunden-Takt, legt mir die eine Steilvorlage her, dass ich gar nicht weiß, in welcher Sekunde von denen exakt 10 Minuten Video ist das allein schon Grund dafür, dass ich es in die Luft reiß, ein Video drüber mache. Aber wann das soweit ist, keine Ahnung. Momentan, ich weiß überhaupt nicht, wo mir momentan der Arsch hängt. Ich sag's euch auch ganz ehrlich. Die ganze Zockerei und so, weißt, jetzt ist es wieder da draußen. Das kommt jetzt so. So kommt das. Ja? Okay. Und ich sitz da herin und laber Scheiße in diese Kamera. Obwohl ich eigentlich, ja gut, ich dad so aa da herin sitzen, aber ich dad kane Scheiße in die Kamera labern, sondern ich dad irgendwas machen. Um das geht's aa gar net. Was, ich hab bald Geburtstag, am 9.6. hab ich und du bist der Beste. Xenia. Ist das der echte Name? Ich kenn noch jemanden, der am 9.6. Geburtstag hat. Das ist nächsten Sonntag. Und warum ich das so auf die Schnelle weiß, warum das nächsten Sonntag ist, kann dran liegen, dass ich da aa Geburtstag hab. Testament, Tor! Servus, Birger, grüß aus Niederpöring. Aus Niederpöring? Ja, das is weit weg. Muss ich jetzt kurz überlegen. Niederbiering weiß ich net hundertprozentig auswendig, wo das is, aber Oberbiering weiß ich. Aber ich denk einmal, Niederbiering und Oberbiering kann net recht weit auseinander sein. Oder? Ich bin mir net. So, wo haben wir stehen geblieben? Ja, also keine Ahnung, ich mag mich aa jetzt da net 100 Jahr lang rechtfertigen, warum keine Videos nimmer so kommen, wie das früher der Fall. Früher, ich mein, das war letztes Jahr, das war vor einem halben Jahr. Ja, wir betreiben das jetzt seit einem halben Jahr. Und ganz ehrlich, das Angst, was heißt Angst? Die Bedenken, die ich da vor drei, vier, wann haben wir angefangen? Ende Januar. Vor 5 Monaten, Alter, das machen wir schon wieder 5 Monate. Wie die Zeit aber auch vergeht. Gehabt hab, dass die Community, ihr keinen Bock mehr auf Zocken habt und so weiter. Hab ich, tritt aus Ranzow. Wo Ranzow ist, weiß ich wirklich nicht. Aber Special Greets aus Landau und vergelt's Gott für den Zwickel. Wo war ich jetzt stehen geblieben? Ja, ja, jetzt halt. Weil auch immer wieder mal Kommentare unter Videos dabei sind, so, ja, nimmer so cool wie, oder nimmer so viel wie früher und die Leute werden weniger und du kriegst gar nimmer so viele Abos dazu und so. Und ich sitze da und denke so, woher wollen das die Leute wissen? Ich glaub, ich hab die dreifache Klickanzahl jeden Monat als vor einem halben Jahr. Und da hab ich schon gemeint, dass es gut gelaufen ist. Dann, Musi ist ein bissel laut. Das können wir aber nicht so lassen. Musi wirklich ein bissel laut? Moment. Ja, leiser wie so kann ich's aber nimmer drehen, Alter. Leiser wie so. Ja, aber dann drehen wir's da einmal um 5 Dezibel runter, so, das glaub ich, mein ich, ist besser. Und später, wenn wir unser Video tatsächlich anschauen sollten, dann drehen wir's wieder auf. Also, wo haben wir stehen geblieben? Ja, keine Ahnung. Also es läuft in allen Bereichen, ja, doppelt und dreifach so gut, wie das vor einem halben Jahr der Fall war. Und da hab ich schon gemeint, okay, der Zenit ist erreicht, mehr geht nicht. Mehr geht einfach nicht, ja. Ja. Reden wir mal Real Talk. Real Talk. Der Sechser Ult-Kill haut mich zusammen. Mag ich auch dabei sein. Sam Sam, vergelt's Gott für den Fünfer. Dere Birger gibt's in Landau Quason oder warum so blass, Foder? Also in LA Show. Nur bei de Fingeldinger ist finster, grinsendes Gesicht mit lachenden Augen. Salzburger! Vergelt's Gott für den 3,45. Vettel, Scherfuß, alles fit. Hab ich, Leute, Leute, ich kann nicht auf so viel jetzt mal, jetzt chillt's mal. Salzburger, vergelt's Gott für deine 3,95. Sam Sam, vergelt's Gott für den Fünfer. Dere Birger gibt's in Landau Quason nochmal. Also, ich schau da wirklich aus, als war ich der kassigste Motherfucker ever. Das liegt aber, wir tun das jetzt, dass das nicht wahr ist. Ich bin nämlich eigentlich sogar ziemlich braun. Herr Michael, heut wird nicht gezockt, wenn nicht, auch nicht schlimm. Herr Link, nope, heut gibt's nur Blödschmatz, ja? Wenn wir miteinander irgendwelche Videos schauen, einfach mal schmatzen, was uns einfällt, einfach mal blablabla, was ich sonst nie, schon seit Wochen und Monaten nimmer dazugekommen bin. Jo. So, jetzt pass auf, wo haben wir stehen geblieben? Overpro ID schreibt: Comedy zum Schnackseln, Buche. Nur wenn's Doppel-D und dei Fotzen hältst. Xenia, ja, ich heiß so und das hast letztes Mal schon gesagt. Und hast du auch Geburtstag? Wenn ja, tät ich mich mega freuen. Bist echt der Beste, also folgt alle mir. Ich glaub, alle, die da sind, deren das schon. Aber danke dir. Dann wünsche ich dir am Sonntag eine schöne Geburtstagsfeier. Also ich werde an meinem Geburtstag am Sonntag, das ist übrigens auch gleich das nächste Thema, jetzt kommen nämlich dann nochmal 2 Wochen Urlaub. Ja, das ist, und dann bin ich weg. Ja, da bin ich weg. Da gibt's keinen Stream, da gibt's kein Video, da gibt's gar nichts. Dampf Express, Best of, Close to the Sun ist gerade am Rendern. Haben wir jetzt schon so weit, dass andere meine Best-ofs rendern? Herr Dampf Express, viel Spaß damit. Also, du hast hiermit die Erlaubnis, das soll's nicht heißen. Ja, die rendert zusammen. Ich weiß halt nicht, was von Close to the Sun zum Best-offen gibt. Und ganz ehrlich, ich bin zu faul. Ich sag's euch, wie es ist, ich bin zu faul, dass ich Best-ofs zusammenrendert. Nur bei Horrorspiele. Da, ne, bei Horrorspiele ist dann verboten, okay? Ist es ein Deal? Okay. Nur so nebenbei, find i. Was schaut der Stück korrekt zeug, hoff ich nicht. Weil ihr müsst in ganzen, Leit, mal ganz wichtig. Ihr müsst unbedingt in ganzen Sätzen schreiben und net alles in fünf Zeilen, weil sich bei mir der Chat nämlich aufteilt und dann i en Scheißdreck lesen kann. Dann les i zum Beispiel vom Schauerecker zurück, nur so nebenbei, find i. Ja, was nebenbei? Nebenbei was? Schnackseln oder weiß i aa net. Hey, was ist eigentlich dei Lieblingsfraktion in Total War Warhammer 2? Na, die, hallo? Hallo? Vampirfürsten? Wo hammer denn eigentlich? Aber wobei Grünhäute aa ganz geil sei. So, wo war denn das jetzt wieder? Mei, i komm überhaupt net mit, Leit. Der Leigen, vergelt's Gott. Birger, mit der Hautfarb kannst mei verschollener Bruder sei. I werd entweder rot in der Sonn oder i bleib käsig weiß. Ja, i wollt eich, i weiß net, wie i die Kamera jetzt so hinstellen soll, dass das Bild von hier drin, i mein, i wier von zwo Riesendrum-Scheinwerfer angestrahlt, ja, und der Herr Weißabgleich sagt, ja, mach mal hell. Blub. Also, fahren mer mal zurück. Und i schau aus, als wär i noch nie draußen gewesen in meinem Leben. Aber im Vergleich, was soll denn das? Was soll denn das? I bin eigentlich gar net mal so käsig. Überhaupt net eigentlich. Vor allem aa net an die Arm. Da mag i wetten, dass i wahrscheinlich unter die oberen 10 % bin. Bei eich. Vom Bräunungsgrad her. Aber i schau in der Kamera aus, als dät i im Keller wohnen. Was i aa tu, bin aber trotzdem braun. Ja, Monitorbräune. Ja, was weiß i. So. Schaust doch net käsig aus. Ja, jo, Vollgas sogar. Also im Vergleich zum Real in echt ziemlich sogar. So. Wo hammer Total War Ding? Nein, irgendetwas, was da net, der Vulcan. Weil i, da i ja letzte Woch und bis jetzt eigentlich ziemlich Total War gesuchtelt hab, allerdings, das is nix für en Livestream. Also da passiert so lang überhaupt nix. Das is net schön zum Anschauen, net schön zum Anschauen. Und da hab i aa grad Vampire gespielt und Vampire spiel i eigentlich in der ersten Runde immer. Allein aus dem Grund, weil da hinten in dem Glaskasten, weiß i net, sieht man den Glaskasten? Steht da, sieht man den Glaskasten da? Sieht man den Glaskasten da? Genau. Sieht man das da alles? Also der is in dreistöckig, vierstöckig voll. Voll mit Warhammer-Figuren und ja, das sind halt Vampire. Oder damals, als es noch Vampire gab. I weiß gar net, han die net irgendwie in Age of Sigmar oder so? Is das net ganz was Neues? Das Warhammer Fantasy gibt's ja so an und für sich gar net. Aber gut. Is ja wurscht. Wie schauen mer aus? Wir sind mer beinanner. Mir werden da heit schon wieder keine Zuschauer net angezeigt und i weiß überhaupt net, wie viele Leit das da sind. Hoppala, Entschuldigung, das wollt i net. I find eigentlich, das, was i sag, i so salopp, salopp. Ja, immer so, oh, Entschuldigung, wollt i net. Dabei find i's eigentlich sogar ziemlich asozial, wenn jemand ins Mikrofon koppt. Das Einzige, was noch schlimmer is, ins Mikrofon zum Fressen. Ja, da gehört er nach 2 Sekunden, gehört der Pfotz neigeschlagen. Minga, Alter, 1860, Hautfarb, war gesunder Mozzarella. Hashtag Kalkheimer. Für die hab i was, pass auf. Siehst das da? Den Rest musst selber entziffern können. Aber es is net gescheit siehst, aber egal. Kann die interessieren, wahrscheinlich. Der Reichert schreibt, warum heit net zocken? Warum heit schon? Ja, i tu immer das, was die Leit net erwarten. Das is der Grundplan meines Lebens. Immer aa grad net das tun, was die Leit sagen. Regel Nummer 1, niemals das tun, was die Leit sagen. Immer dagegen schwatzen, immer dagegen machen, immer alles. Immer den da, immer den, fickt eich mit eurem Scheiß. Egal wer, egal wo, so. So, der Matthias fragt mich, wie oft bin i bei 60er Spiele und in welchem Block sitzt du immer? I sag ganz ehrlich, weißt du, wie alt das Handtich is? Alter! Nein! Mamming! Was vom Krieger, Buam? Der Kriegertiger. Schönen Gruß aus Mamming vom Kriegerbuam, der Kriegertiger. Welchem Kriegerbuam? Von der Brauerei, möchtest du sagen? Is net der Mike quasi der Kriegerbua? Ich mein, der is ein bissel älter wie ich, glaub ich. Das is gut, wir haben eigentlich auf dem Ausweis erwachsene Männer. Ich nicht. Also auf dem Ausweis, ja. Da drin, na, na, na. Hab ich keine Zeit dafür. Merci für dein Zehner. Zweistellige Beträge sind zu viel. Weiß ich nicht, deinen Namen lese ich heute zum ersten Mal, deswegen bin ich mir nicht so hundertprozentig sicher, ob ich dir das schon mal gesagt hab, aber herzlichsten Dank für deinen Zehner, der wird in, ja, leider Gottes wahrscheinlich nicht in ein Kriegerbier investiert. Außer in ein Weißbier. Ja, das kann ich weiterempfehlen. Ansonsten kimmt hier nur Gustl ins Haus. Leider. Jetzt werst du mich wahrscheinlich hassen und werst dir denken, du dreckiger Hurensohn, dir geb ich nochmal en Cent. Aber, ja, is so schon oft mei Problem gewesen, dass ich zu ehrlich bin auf dem Planeten. Hey Birger, wie geht es dir? PS, Lieblings-Metal-Band. Herr Martin Bayer, vergelt's Gott für den Zwickel, ich hab's schon gelesen. Mei Lieblings-Metal-Band. Oh, Slipknot? Kann man Slipknot als Metal bezeichnen? Ich weiß, mit diesen ganzen Subgenres im Metal, ich nemm jetzt einfach einmal da alle, ja, mir gefällt Slipknot ganz gut, ja, Fan seit erster Stunde. Das gefällt mir noch ganz gut. Machine Head gefällt mir ganz gut. So, DevilDriver gefällt mir ganz gut, auch wenn viele diesen Metalcore ziemlich hassen oder damals, wie ich in diese Musikszene gerutscht bin, ziemlich gehasst haben. Ob das heit noch so is, weiß ich nicht. Der gemeine Metaller an sich, der hasst ja junge und moderne Subgenres erst einmal grundsätzlich, egal wie gut das sind. Und ja, keine Ahnung. Was is denn das für ein Viech auf deinem Mikro, Birger? Der Löni. Was is das für ein Viech, Alter? Du traust dich, du, wie? Du weißt nicht, wer der Schnackselotl is, oder was? Oh, hier, den haben wir sogar in groß. Ja? Hier. Schnackselotl! Das is quasi ein Axolotl, bloß in cool. Mit Hut. Mit Hut. Bernd, habe die Ehre, alter Mann, und ja, Slipknot is Metal. Ja, ich weiß nicht, ob das auch in irgendein Subgenre wieder eingeordnet gehört, aber ich nenn Slipknot auch Metal. Aber du weißt das selber, ja? Man muss immer vorsichtig sein. Da sagst du, ja, Machine Head is Thrash Metal. Nein, it's not Thrash Metal, it's brutal true motherfucker Metal! 55 Meter. Wer is 55? Was? Was? Sunn scheint, 30 Grad, perfektes Wetter zum Zocken. Ja, natürlich. Da herin is es nicht heiß. Jo, is schon, ich hab gelogen. Ich mein, schau mir auf mein Dates auf, ey. Schau mir Hiebel mit Zoss aber rin vom Hirn. Aber er hat jetzt schon wieder mit dem Geld, aber ich weiß doch auch nicht. So, hier, Schnackselotl. Aufschreiben. Wer is Schnackselotl? Ein Axolotl, bloß in cool, mit Hut. Und normal hat er ein Pipp auch. Aber die Lisa hat leider Gottes kein Pipp nicht häkeln können. Und da oben is normalerweise noch ein Schmeizler drin. Ein wenig ein Schmeizler zum, ja, nicht der weiße Schmeizler, den die meisten von euch wahrscheinlich kennen. Also auftritt bist du auch bloß, wenn, du weißt das schon, was ich mein. So, der Herr Nuster schreibt: Grüß Birger, ich hab aus Spanien vom Fischen so einen Granatensonnenbrand ausgezogen, dass grad so pfeift, und ein Waller mit, was, mit 2,50 Meter? Foto, or it didn't happen. Mit Maßband daneben. Or it didn't happen. Das mit dem Sonnenbrand, das glaub ich dir. No, ja. Hab ich gestern und vorgestern ausgelegt. Also, ich hab ein neues Hobby entdeckt. Ja? Ich denk mir so, ich möcht irgendwie so gern lesen. Ja? Gute Geschichten lesen. Das ist eine tolle Geschichte. Aber ich bin einfach zu faul zum Lesen. Da hab ich mir so gedacht, so, weißt du, was du jetzt mal ausprobierst? Hey, Hörbuch, Alter. Hey, Hörbuch, Alter. Dann leg ich mich da aus, pack ich meine Liege, deswegen bin ich ja sehr, ja, bräuner als normal. Ich hock mich da aus, leg mich da aus und hör mir Stund, 2 Stunden Hörbuch an. Momentan hör ich „Die Rückkehr der Orks“. Ja, ich bin sehr Fantasy interessiert und mag dieses Genre. Wer das nicht weiß, was es ist, wir haben schon lange keinen Schmerz mehr gemacht. Wahrscheinlich haben sehr viele neue Leute da, die sehr viele Sachen nicht wissen. Eigentlich sollte man das lustige Frage-und-Antwort-Spiel spielen. Weil unter dem Zocken verzeih ich nicht recht viel. Außer bla bla bla, sinnfrei hier, sinnfrei da. Mir hab ich auch vergessen, für 0 Euro. Könntest du mal Add-on-Bilder für dein „Ich hab's alle gesehen“ Plakat machen? Da fehlen mir. Stimmt das? Stimmt das? Mal langsam, Leute, ich kann nicht. Was haben wir da? Herr Petzold, vergelt's Gott für den Zwickel, 21, schöne Grüße aus der Fränkischen. Was, aus der Fränkischen, du Bayern-Zipfel. Fränkisch? Ich kann leider kein Fränkisch. Aber ihr seid gegrüßt. Und ja, ihr seid willkommen. Merci dir. So, jetzt muss ich nochmal lesen, lesen, lesen. Könntest du mal Add-on-Bilder für dein „Ich hab's alle gesehen“ Plakat machen? Da fehlen mittlerweile welche. Da müssen wir jetzt einmal nachschauen. Das weiß ich nämlich selber nicht. Und das war irgendwann an Weihnachten. Da können eigentlich nicht recht viel fehlen. Moment. Momentan gibt's übrigens, falls das irgendjemand interessiert, ich weiß, ich mach nie, so gut wie nie Werbung, außer mal auf Facebook in einem Post momentan, weil da gerade eine Aktion läuft. Auf birgerwear.de gibt's momentan Merch-Rabatt. Was heißt der Rabatt? Es gibt eine versandkostenfreie Lieferung. Sparst du 4 beziehungsweise 5 Euro. So, was ist da oben? Moment, ich kann das ja einmal aufmachen, ja. Nein, ich mag in meine Streams nicht über mein eigener Scheiß labern. Das letzte ist Anbandeln Online-Dating. Was ist denn da danach noch gekommen? Ist da danach noch was gekommen? Slipknot san Metal Power Rangers, Slayer, Hashtag Slayer. Was? Slipknot san Metal Power Rangers. Hashtag Slayer! Ja, Crossbow, merci für dein Euro. Schau her, es is schun so lang her, die ganze Kacke. Über a halbes Johr, dass ich net mehr weiß, was die nächsten Videos waren. Aber vell gängen net ab. Ja, schauen mer mal. Vielleicht mach ich mal in Richtung Weihnachten neie dann. Wenn einmal vielleicht noch drei, vier dazukommen, ich weiß ja net. Der Pat Tuning Front schreibt: Wann kommt ein neues Video? Dafür schaust du jetzt die letzten 10 Minuten an. Da red ich drüber, warum's momentan keine Videos gibt, weil ich einfach keinen Bock net hab, ganz einfach. Und für die Leute, die schon länger dabei sind, die wissen das, ich mach bloß, wenn ich Bock hab und wenn's 8 Monate dauert oder wenn ich mittendrin einfach aufhör, ja, dann hat das einen Grund, nämlich weil ich keinen Bock mehr hab. Und warum machen wir heute einen Schmerz anstatt zocken? Weil ich halt keinen Bock auf Zock hab. Ja? Am Mittwoch werden wir wieder mal weiterspielen bei Shadow of the Tomb Raider. Und dann ist hier Urlaub. Dann gibt es nächste Woche, also am Montag bin ich sowieso weg, ja, weil ich wahrscheinlich am Sonntag 34 Promille in der Fresse hab und nix mag. Ja, das gibt's da nicht. Dann machen wir 2 Wochen Sommerpause, da ist sowieso Pfingsten drauf geschissen, außerdem ist da E3 und was weiß ich was alles. Und wenn es vorbei ist, dann können wir uns da mal ein bissel drüber unterhalten. Und jetzt gleich wieder am Montag, heut in 3 Wochen, wahrscheinlich noch eins, zwei, ja, heut in 3 Wochen gibt's den nächsten Blade Schmerz und dann werden wir uns einmal aussuchen, was wir so all die nächsten Male spielen werden, auf was wir uns freuen werden und überhaupt und sowieso. Aber relativ sicher kommt am Sonntag noch vor meinem Urlaub noch, ja, kommt noch ein Gustl-Video, der dritte Teil. Und schauen wir mal, vielleicht krieg ich's auch noch irgendwie zusammen. Es gibt tatsächlich einen Haufen Leute, die mich anschreien, ob's ein Gustl-Merch gibt. Da werde ich auch noch mal drüber nachdenken, was wir da so machen könnten. Vielleicht machen wir den auch miteinander im Stream, wie wir das halt auch schon oft gemacht haben. Ja, ich weiß auch nicht, was mir sonst noch einfällt. Der Chiller Satan gibt sich so viel Mühe mit dem ganzen Satz. Jetzt pass auf. Einmal eine ganz blöde Frage. Würd at Birgerzock gerne ein Abo dalassen in Twitch. Funzt bei mir aber irgendwie nicht. Ist das überhaupt möglich oder gehen nur die Donations und Abo nur über YouTube? Herr Chiller Satan, das ist eine gute, es ist keine dumme Frage. Das kann man nicht wissen, wenn man sich nicht mit YouTube befasst, natürlich. Was ich als Twitcher verstehen kann. Es gibt auf Twitch aus dem Grund keine Subscription, so wie es du kennst, weil ich eben auch gleichzeitig auf YouTube stream. Und wenn man sich das einmal so anschaut, ich hab momentan, glaube ich, 50, 60 Zuschauer auf Twitch. Das ist so momentan auch der Durchschnitt, schon seit einigen Wochen. Was ist denn los mit dir? Und dann kommt der Hani. Der Hani. Dann kommt der Hani und subscribt einmal sauber einer in den Haufen. Mister Hani, Mister Hani, Mister Hani. Hani! Vergelt's Gott für die Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Lieber Chat, ihr wisst, was das heißt, einmal eskalieren mit Habitritt! Herr der Hani, Herr der Hani. So, und das ist genau der Grund, warum ich keine Partnerschaft mit Twitch eingehen darf, weil ich halt auch gleichzeitig auf YouTube stream. Auf YouTube schauen nämlich grad 523 Leute zu. Und ich hab keinen Bock, dass ich wöchentlich Update-Videos mach und die YouTube-Leute auf Twitch zwing. Ja? Das ist mir einfach zu blöd. Okay, Slayer ist doch auch mehr Begriff als gute Musi. Danke. Endlich mal einer, der es sagt. Ist Slipknot wirklich Nu Metal? Also wenn's jetzt mal Slipknot, ja, mit dem Inbegriff von Nu Metal, nämlich Anfang der Mitte 2000er, Linkin Park, Limp Bizkit, Korn, Ende der 90er et cetera vergleichst, also dann ist Slipknot schon sehr weit weg von denen, muss ich sagen. Deswegen bezeichne ich die, da ich jetzt zum Beispiel Slipknot nicht als Nu Metal bezeichnen. Und deswegen sag ich einfach Metal. Ja? Da schebert's, da spielt er E-Gitarre, einer plärt ins Mikrofon, passt, Metal. Ausgeschmerzt. So. Wo haben wir stehen geblieben? Gut, ja, ich glaub, das ist einigermaßen verständlich für warum nur Mitgliedschaft per YouTube und so weiter und so fort. Limp Bizkit ist Nu, Slipknot ist irgendwas anderes. Ja, wenn's nicht Metal ist, dann ist es irgendwas anderes. Ja, ist auch völlig wurscht. Und das ist das, was mir an so Streitereien völlig am Sack ist. Es ist mir scheißegal, was das für eine Musikrichtung ist. Wenn ich mir das so höre, das ist geil, das ist geil. Ja, Musikrichtung, ja, ist nix Metal, geil. Einigen wir uns doch da drauf. Ja, diskret. Slipknot ist ziemlich diskret. Sekret diskret. Ich bin ein Rasensprenger. Herr Boris Blut, lang nimmer gehört. Servus, Habidere Bürgermeister, schauen wir uns. Habidere Bürgermeister, Bierkrüge, schau moi ins Fressbierchel, i hob de markiert. IGEATZ erst moi kotzen, kotzendes Gesicht, wird eurer eidig, kotzendes Gesicht. vor 10 Minuten oder vor einer Viertelstunde oder was weiß ich wie lang, dass mer schon da san, hab ich's grad verzählt. Jetzt hat's endlich aufgehört, dass mich Leit in irgendeinem Scheiß markieren oder irgendeinen Scheiß schicken. 10 Minuten später, hey, Birger, schau mal im Facebook, ich hab dich auf einem Scheiß markiert. Moment, muss ich anschauen. Oh Gott, wie oft hab ich das schon gekriegt? Sollen wir uns mal anschauen? Sollen wir uns mal anschauen? Moment. Na, falsch. So, da. Hier, gebackene Weißwurstradeln. Ganz tolle Wurst. Tolle Wurst! Ha! Kannst du vielleicht einmal ein altes Resident Evil spielen, so wie Resident Evil 0 oder Resident Evil 1 war halt Cash. Weil Cash oder Fesch? An Resident Evil 1, ans Remake, hab ich vorher auch schon gedacht. Resident Evil 1 hat massivsten Nostalgiewert für mich. Massivsten. So, schauen wir uns einmal die Bayern 1 Rotze an. Ja, das ist übrigens, ist das Bayern 1? Das ist tatsächlich Bayern 1. Ja, weißt, die bringen halt so einen, weißt, warum sie das tun? Und da fühle ich mich auch selber ein bisschen schuldig, ja? Und zwar 100, da bin ich mir sicher, dass ich da meinen Teil dazu beigetragen hab. Das ist pure Absicht. Das ist pure Absicht, weil sie genau wissen, dass man damit Kommentare generiert und Reactions generiert. Und mit Reactions meine ich jetzt nicht meine Video-Reactions, sondern Likes oder halt Dislikes oder sonst irgendwas. Chiller Satan! Dann bekommst das Abo ebenso. XD, und in deinem Shop war ich aa scho erfolgreich. Um Himmels Willen, Herr Chiller Satan, vergelt's Sie Gott. Eine Frage noch, aber das schreibst du mir jetzt bitte nicht per Donation, weil das deren, herzlichen Dank erstmal. Herzlichen Dank für deinen Einkauf, auch an alle anderen. Du schreibst so Hochdeutsch. Bist du von hier? Sind Sie von hier? Wenn nicht, dann Respekt, dass du irgendein Wort verstehst, das ich sag. So, ich bin mir mit Sicherheit sicher, dass ich da meinen Teil dazu beigetragen hab, dass die Leute das tun, ja. Das ist mir vorher, bevor ich das gemacht hab, vor 2 Jahren schon, mit den ganzen „Friss das so, mach das so, mach das so“ und alle anderen werden abgesägt und das hat einen riesen Hype ausgelöst, ja. Und da brauchen wir nicht dran drumreden, das hat einen riesen Hype ausgelöst. Das haben, wenn man die zwei, drei Videos zusammenzählt, dann haben das 1 Million Like gesehen, okay? Und 1 Million bei uns in fucking Bayern ist fucking viel. Das soll mir erst mal einer nachmachen, ja? Kurze Arroganzphase. Und dann ist mir aufgefallen, dass immer mehr so Scheiße kommt. Nicht, weil ich drauf markiert werde, sondern ich seh's ja auch. Aber wann hat Bayern 1 jemals so eine Rotze gepostet vorher? Vor 1,5 Jahren vorher. Nie, vergiss es doch. Die warten ja grad drauf, dass die Leute drauf reagieren, Kommentare schreiben. Im besten Fall, Leute wie ich können ein Video drüber machen und sie kriegen noch mehr Aufmerksamkeit, ja? Und das ist also ein ganz großer, großer, großer Teil, warum ich keinen Bock mehr auf diesen Scheiß hab. Ja, und ja, ist halt so. So, jetzt schauen wir uns die Rotze da einmal an. Was hat denn da umgeschickt? Was ist das? Was ist das, was da umgeschickt? Bukkake-Becher von gestern auf die Nacht wahrscheinlich. So, warte, warte. Für die Weißwurstradeln. Was sind über Weißwurstradeln? Vier gekochte Weißwürste, ein Ei. Weg! Ein Teelöffel Dijon-Senf. Was, da langt kein normaler Senf nicht. Da braucht man einen Dijon-Senf, brauchen wir. Kann ich da schon wieder kotzen? Ja, Herr Bierschieß! Herr Vettel! Kennst du einen, was, wen kenn ich? Kennst du einen 15 halbe Sonntag? Recht Spaß. Die lustige Petersilie, ist die auch wieder drin? Nein. Circa 70 Gramm Mehl, weiß ich nicht für was. Circa 70 Gramm Semmelbresel, ja, zum Panieren wahrscheinlich. Öl zum Braten! Was eh so geil ist, was eh so geil ist, wie vorsichtig dass da schon einschneiden. Dass sie genau wissen, dass einen Panda zerreißt, wenn, weiß ich nicht. Ja! Ah! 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 Moment. Neu. Ah! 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 Alter, dann nehmen wir den Dijon-Senf. Weil der normale Senf, der ist die Oberfotzen, muss ich schon fast sagen, scharf. Entschuldigung. Warum überhaupt den Dijon-Senf? Was ist denn bitte Dijon-Senf? Kann noch mal jemand nachschauen? Kann einmal jemand, das ist doch mit Sicherheit einfach nur irgendein Standard 0815 Scheißdreck-Senf. Aber ja, schon Senf. Was Besonderes, Dekadenz, Bitch. Diskret, undiskret. Ja, ich glaub, an alle Eltern, die grad Mama und Papa worden sind, so schaut's auch aus, wenn die Windel übergeht. Einfach heigworfen, weil's wurscht is! Das braucht mir doch keiner erzählen, dass das nicht absichtlich wären. Geh, halt's doch eier Fotzen. Birger zum Thema verstehen, ich komm aus Sachsen und versteh alles, was du schwatzt. Ich komm aus Sachsen und versteh alles, was du schwatzt. Erst einmal, Herr Martin, Herr Bayer, vergelt's Gott für deinen Fünfer. Und da hammer wieder da dabei. Man is nur dann a Preiß, wenn man sich verhält wie a Preiß. Ja? So. Müssen wir mal hier runterscrollen. So. Oh, Achtung, wir haben, vergelt's Gott für deinen Fünfer und Special Greets nach, wo hast du gewohnt? In Sachsen, glaub ich. Oder, zieh weg da, das ist nicht gut. Das ist ein Franzaken, was? Das ist ein Franzaken-Senf. Ich weiß nicht, was ein Franzaken-Senf ist. Ich kenn einen scharfen Senf, ich kenn einen mittelscharfen und ich kenn einen süßen. Aber kein scheiß Dijon. Dijon, weiß ich nicht. Ich komm mir schon vor, wenn ich sag Dijon, mit jedem Dijon landet mindestens ein Schwanz in meinem Maul. Tut mir leid. So, wo? Dijon-Senf ist ein scharfer Tafelsenf, der nach der Stadt Dijon benannt ist. Es ist einfach 0815 Senf, genauso wie ich's gesagt hab. Es handelt sich nicht um eine geschützte Herkunftsbezeichnung, sondern um ein Rezept. Tolles Rezept. Was ist das Rezept vom Dijon-Senf? Nimm ein Händel mal scharfen Senf und schreib Dijon-Senf drauf. Leg doch mal hin, dass das kein Dijon. Ach, geh, halt doch. Wurstscheiben einzeln in Mehl wenden, dann durch die Eier ziehen. Warte mal, da hab ich was Gutes. Dann nehmen wir das. So. Handtuch einzeln in Mehl wenden und dann durch die Eier ziehen. Ich glaub, anders ist es nicht gemeint. Wo krieg ich jetzt eine Anleitung, wie man was paniert? Und dann hab ich diese leichte, wie soll ich sagen, diese leichte, ich weiß auch nicht, wie ich sagen soll, diese leichte, du, wennst die Musik hörst, ja, machen wir mal das Beatle aus. Jetzt machen wir mal das Beatle aus, okay? Ich bin ein Rasensprenger. Herr Nusser! Wenn Sharkwa Gruselfix. Warum eigentlich immer alle gleichzeitig? Kruzifix. Gibt's es halt live im Stream. Hashtag Einbürger, Hashtag diskret und diskret. Diskret und diskret. Herzlichen Dank, Herr Nusser, für deinen Fünfer. Wer war jetzt der andere? Jetzt hab ich wieder nicht aufgepasst. Moment, müssen wir schnell umschalten. Passt schon. Vergelt's Gott wieder. Servus, Birger. Komm grad aus der Arbeit. Übrigens super, dass du am Freitag nicht streamst. Dann hab ich wenigstens ohne schlechtes Gewissen aufs Konzert gehen können. Ach ja, stinknormaler Senf. Stinknormaler Senf. Leg ich doch mei verdammte Fotzen ins Feuer. Hä? Ans heiße Eisen. Halt die Sahne. Und das machen wir zu, das machen wir zu, das brauchen wir nicht, das brauchen wir nicht, das brauchen wir. Wo machen wir jetzt? So. Zurück. Herr Panzel! Herr Panzel! Hören Sie auf! Habe die Ehre, Drecksackschere! Vielen herzlichen Dank dir. Habidere Drecksau Gescheade. Gescheade. Ja, aber sie hat sich Mühe gegeben beim Vorlesen. Und sie hat's gar nicht so schlecht gemacht. Langsam, aber sicher hat sie's wieder drin. So, ich krieg schon wieder die verrückte Kruzifix-Frisur. Das ist die Frisur, wenn da so alles zerzaust rumhängt, dann weißt, oh, heut hat er irgendjemanden schon angeschrien. So, was ich eigentlich sagen wollte, ist, merci Leute übrigens, merci Leute, ich weiß nicht, ob ihr das seht, aber ich tu euch grad tätscheln und tu euch grad streicheln. Okay, ist es okay so? Ja, passt. So. Jetzt immer diese leichte, warum ist denn bei so einem Schwachsinn immer so ein richtig, so als möcht man die Musik sagen, schon sagen vorher, bevor ich das Video überhaupt gesehen hab, okay? Dass ich so ein bissel nicht so ganz dabei bin. Halt, im Leben. Generell. So, dass er e wenig länger braucht wie alle anderen. Jetzt, mann, hör einmal das an. Weiß ich nicht. Das hört sich aber so, als wär irgendein Dreijähriger, der, ich weiß auch nicht, der einfach noch nicht weiß, was geschlagen hat. Der, wo sich das denkt, so, ja, schau, ja, und ich kann mir selber beim Behindertwerden zuschauen und zuhören. Und jetzt schau mal nicht so laut. So, weiter geht's. Wo waren wir? Da waren wir. Na, das ist wieder das Falsche, was tu ich denn? Da ist alles Falsche. Das? Wieso geht denn das jetzt auf einmal nimmer? Warum geht das jetzt nimmer? Ja, vielleicht, weil ich's ausgeschaltet hab, ich Volltrottel. Ja, wie gesagt, ich schau mir das Video 5 Minuten an und bin geistig nimmer da, sondern da. Hä? Knapp, noch knapp in der Kamera, knapp drüber. Ja, aber Dinge. Zu jedem Senf braucht's das passende Würstel, aber eine weiße, was? Aber eine weiße ist in dem Fall definitiv falsch. Ich wüsst jetzt ehrlich gesagt auch nicht, was ich da für Würstel rein tät. Auf alle Fälle keine Weißwurscht. Weil einfach auch, ganz ehrlich, das Weißwurschtbradl einfach nicht für Frittiertes gemacht ist. Ganz einfach. Ja, die Musi ist wohl der Quiz-Sound für geistige Tieflöhner. Ja, ja, genau. Das ist eigentlich das, was ich sagen wollte. Ja, es untermalt. Es untermalt diese Frevelei eigentlich ziemlich richtig. Sie wollen, weißt, sie wollen da mit der Musik schon direkt sagen, schau dir das an, weil du bist eh nicht ganz dicht und kannst eh nicht selbstständig bis auf drei zählen. Es ist eh wurscht, was wir in das Video da reinhören. Aber Hauptsach, du schreibst jetzt da drunter und regst dich irgendwie auf und lässt ein Like da. Oder ein Hassgesicht, aber reagier einfach irgendwie. Ist gut für den Algorithmus. An der Stelle übrigens, drückt mal auf Like, wenn euch gefällt, was ihr seht. Bei mir, nicht bei denen. Ihr Trottel! Ja, ich seh schon, was muss ich dazu sagen? Muss ich dazu sagen, Kinder? Herr Vettel, uno poco loco cat meme YouTube, jetzt dauert's 11 Sekunden. Was? I war am Donnerstag in Pullman City beim Aska-Treffen. Wer Fotos seng mecht, Insta-Nam is Pfanzelt. Herr Pfanzelt! Keine Eigenwerbung. Danke. So, könnt ihr jetzt einmal warten mit Geld umeinander schmeißen? Ich versuch mich grad anzustrengen. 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 Das nimmt einfach kein Ende. Hans Mampf! Dei Würstel tust auf jeden Fall schon mal nicht rein. Ja, wer weiß. Wer weiß. Du, wer weiß das schon? So, jetzt lasst mir mal da 5 Sekunden was nachschauen. Irgendjemanden hab ich übersehen, das wollt ich nicht. Was ist denn das für ein Nachricht? Alter, was? Ich brauch keine Medipacks. Vergelt's Gott für den Euro. Dijon-Senf ist ein scharfer Tafelsenf, der nach der Stadt Dijon benannt ist. Das haben wir vorher schon vorgelesen. Aber merci dir nochmal. Herr Pfanzelt, vergelt's Gott für den Fünfer. So. Dijon-Senf heißt auf Boarisch Bockfotzen an alle. Ja, genau. Ist lustig, lustig, wie du Arschloch-Senf schreibst. So, jetzt schauen wir uns einmal das Video fertig, was da noch so los ist da drin. Ich weiß ja jetzt schon, wie das Video fertig ist. Was brauch ich für die scheiße Anleitung? Wie geistig behindert muss ich sein, dass ich für das, was da, what, what? So, jetzt Play. Haben wir schon gesehen. Weiter. Ja, ja, Mehlwenden. Bitte die Mehlwenden. Das ist voll besonders, Alter. Schau mal hier, der hat frittierte Weißwürst. Da ist noch gar keiner draufgekommen. Na, na. Wurstradeln, Radeln. Ja, ich werde heute in die Arbeit, nee, da gehe ich nicht zu Fuß, du. Da fahre ich mit dem Radeln. Da werde ich reinradeln. Ja, ja. Welcher normale boarische Mensch, ja, in seiner boarischen Sprache, egal in welchem Dialekt, sagt Radeln, Radeln, Rallen, Rallen? Leute, die so am Senf futtern, haben nichts anderes zu verdienen als ein Tofu. Wurscht. Genauso ein Würgereiz, Streichler, PS, ich komme aus Nürnberg. Was, aus Nürnberg? Nürnberg ist nicht so weit weg. Fix mache, Leute, jetzt hört doch mal auf, ich kann nichts lesen. Das ist konkret undiskret, was die da machen. So, was für ein Viech platzt denn eigentlich, wenn man Würstel in die Pfanne reinwirft? Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Radellen. Ich glaub, das gemeine Radelltier stirbt dann. Weiter geht's. Nil Vidro, viel für die Biggie, zeigt wie die Nuggets. Das ist schon das Chicken McNuggets. Was brauch ich für den Disc-Drive? Das ist wirklich eine Anleitung, ich weiß es nicht! Net emal für a anständige Kochplatten hat's gelangt! Bayern 1, was is da bloß worn draus? Was is da bloß worn? Und dann den Bukkake-Becher von gestern Abend drüber. Mit Salat servieren, fertig. Mein Bayern 1. Ja, Sex, Drugs und Bayern 1. Ja, weiß ich net, was ich, das mein ich. Zum 100. Mal über solche Vollidioten, ich mag nimmer. Ich mag einfach nimmer. Was soll ich noch sagen dazu? Ich mag's nimmer sehen, ich mag nimmer. Also jedes Mal, wenn mir jemand sowas schickt, stirbt a kleines Baby-Axolotl. So, jetzt habt's en Dreck. Jetzt habt's en Dreck. Ich muss was trinken. Terra Place! Jetzt spenden und die Weißwürscht retten. Nein, nicht spenden. Mit keiner Spende wird irgendeine Weißwürscht gerettet. Nein, nein. Meine Haare aufgegangen, das ist alles, was ich weiß. Ah ja, Albert, das ist wurscht. Das ist legale Vergewaltigung von Essen, ja. Gleich Patent anmelden dafür, Smurf in Germany, für was? Danke, jetzt ist mir schlecht. Ja, schau her, ich weiß gar net, ob ich da so viel Guts tue mit meine Videos. Wenn ich die Leute so einen Mist zeig. So einen Mist. Aber mir haben ein paar Leute, ein paar wenige, es waren relativ wenige, es waren bloß drei oder vier, ein Video geschickt und wahrscheinlich hab ich die anderen bloß weggeklickt. Kann auch sein. Da, wo irgendein Tusnelke Bier probiert. Ah, ganz schlimm, Alter, ganz schlimm, Alter. Das ist vielleicht noch einmal kruzifixwürdig, ja, schauen wir mal. Das ist so eine typische Tussi, macht den Eindruck, ob sie es wirklich ist, weiß ich nicht, aber sie ist dumm wie Stroh, dumm wie Stroh. Schaut gut aus, ist wie Apple. Schaut gut aus, kostet en Haufen Geld und kann nix. Herr Boris Blutvergießung für 99 Cent. So. Der Herr Lukas Gamer LP, wir waren jetzt mal mit einem Abo-Treffen, das war nix. Und auch nicht wann. Abo-Treffen gibt's dieses Jahr nicht. Haut Dritschner, Grüße aus Europa, Griller Österreich, spielst du einmal die Borderlands-Reihe? Oh, das ist eine gute Frage. Gute Frage. Ich hab Borderlands 2 hab ich nie ganz durchgespielt. Borderlands 3, ich weiß nicht, ist das was zum Anschauen? Ist eigentlich auch was, wo wir uns mal drüber unterhalten können, was wir die nächste Zeit so spielen, was so kommt, was ist interessant, et cetera. Herr Wampinger, ich hab meiner Freundin zum Geburtstag eine Überraschungs-Bukkake-Party geschenkt. Jetzt Screen or it didn't happen. So, machen wir die Scheiße da wieder zu, sonst krieg ich einen Vogel. Weg damit. Weg damit! So. Wo haben wir stehen geblieben? Ich weiß nicht. Ist eh total wurscht. Total wurscht. Hast du wieder zwei Maßkrüg da stehen? Wo? Nein, einen bloß diesmal. Und das ist auch kein Maßkrug, das ist irgend so ein Bacardi OK-Teil, das wo einmal beim Bacardi dabei war. Ja, viele von euch wissen das ja nicht, weil so viele neue Leute da sind, die wollen mir aber keine Fragen nicht stellen. Jetzt weiß ich wieder, warum wir damals vom Stammtischmicker auf Zocken umgestiegen sind. Ich bin jetzt schon wieder heiser. Wir haben noch nicht einmal eine Stunde da. Was ist denn los mit dir? Herr Losi, Herr Losi, der Losi lost, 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 der Losi, Mann, der lost gern, der lost gern immer voll, mir's gut. Ich weiß nicht, was ich da singe, aber ist egal. Herr Losi, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft im Vollbier Squad. Muss ich eigentlich im Chat noch irgendeine Ansage machen, dass die jetzt so heißt, habe ich dritt, Herr Losi, und herzlichen, herzlichen Dank für deine Mitgliedschaft. So, viele Leute wissen gar nicht, dass ich eigentlich viel mehr solche Mischgetränke mit, ich sag jetzt einmal, Captain Cola, Bacardi ganz selten, aber hauptsächlich Captain Morgan und Cola trink als Bier. Und zwar viel mehr. Warum? Weil's dich schneller behindert macht. Ganz einfach. Naja. Weißt, Bier zum Antrinken, Bierlein, ein bisschen reinbierlen, ein bisschen reinbierlen zum Antrinken. Und wenn's dann hier rein in die Fresse brauchst, hier zwei von mir gemischte Captain Cola mit einem Zitronenspeitel oben drin. Was ist denn los mit dir? Herr Marco! Mister Marco, Mister Marco, Mister Ma, Ma, Ma. Habedere und herzlichen Dank für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Und Chat, ihr wisst, was das heißt. Ich hab's vor einer Minute gesagt. Und wer's net schreibt und net tut, aber vorher grad da hat, dem is aa nimmer zum Helfen. Dem is aa nimmer zum Helfen. Dem weiß ich net, was ich sagen soll. Ich weiß net. Der Tobias Restle fragt mich, wie alt bist. Das is lustig, das is lustig, das bin ich schon lang nimmer gefragt worden. Irgendwas zwischen 6 und 46. Weißer Fuchs, grüß dich, Jasmin. Weißer Fuchs, grüß dich, Jasmin. Ah, die Jasmin ist der weiße Fuchs. Hi, my name Birger. I say hello. Ich weiß nicht, was ich red, lauter Blödsinn. Servus Birger, Grüße aus Oberösterreich. Ja, Laudio Killer Special Grüße an meine Lieblingsnachbarn. Hashtag diskrete Nachbarn. So, wo hammer? Ein Bayer erzählt am Stammtisch: Gestern hab ich gesehen, wie ein Preiß aus Versehen a Fliegen verschluckt hat. Jetzt hat er im Bauch mehr Hirn als wie im Kopf. Ah, das is ein alter Witz. Das hat mir mein Bab schon verzählt, da war ich noch 5. Das is lang her. Das is massiv lang her. Da waren die meisten von euch, ja, mittlerweile mag ich sagen, die meisten von euch noch gar net, noch in Abrahams Wurstkästel und sind am Toiletten geschwommen. Hans Mampf, und wofür genau braucht's da jetzt den Zitronenspeidel? Der ist doch nur im Weg. Ja, haben wir wieder einen Ahnungslosen. Schütz noch, Gstanzlbirger. Nein, ich bin kein Gstanzlbirger. Ich kann nicht gstanzln. Kann ich leider nicht. Tät ich gern kennen, aber kann ich leider nicht. Du darfst kein Lied von Bring Me the Horizon spielen, oder? Nein, leider nicht. Und wenn, dann werd ich sowieso bloß Mantra spielen. Und das darf ich leider nicht, weil sonst werd ich aus dem Leben gestrikt. So. Wie viel Leut sind jetzt mir im Folge? Seit Jahren hast du damit gerechnet, dass es einmal so Ich bin ein Rasensprenger. Wie viel Leut sind jetzt mehr im Vollbier-Squad seit Januar und hast du damit gerechnet, dass es einmal so viel wien, so ganz diskret? Also. Also. Herr Vettel, vergelt's Gott für den Zwickel. Die wollen alle Gewitter im Kopf schauen. Ja, wie ich vorher anfangs im Stream schon gesagt hab, ist mir scheißegal, was die anderen wollen. Mir dären immer das Gegenteil, was die anderen wollen. So, aber vergelt's Gott für den Zwickel. An den Herrn Link, wie viele Leute sind jetzt mehr im Vollbier-Squad? So, ich werd niemals, ja, über dieses nach wie vor unangenehme Thema Geld sprechen. Ja, weil wenn ich jetzt sag, das stimmt jetzt nicht, die Zahl, es sind 800 Mitglieder. Dann kommt da jeder, wow, 800, 800 mal, was kostet das? 5 Euro, 800, oh, ich weiß es, glaub ich, irgendwas zwischen 6000 und 8000 Euro, was der verdient im Monat. Ja. Nein, sind's nicht. Aber es sind ungefähr im dreistelligen Bereich, okay? So, mehr sag ich nicht. Es können jetzt 105 sein, es können aber auch 950 sein. So viel dazu, 950 sind's nicht. Aber es sind einige mehr. Nein, ich hab natürlich nicht damit, wie soll ich damit, ich hab nicht einmal damit gerechnet, dass mir YouTube dieses Mitgliedschaftsfunktionsding überhaupt anbietet. Ja. Ist auch aus dem Nix gekommen. Genau zur richtigen Zeit eigentlich. Zählt die 3-Sekunden-Regel auch für Suppen? Ja, natürlich. Hallo? Wenn sie sogar noch länger gilt. Wenn du mich fragst. Wer war jetzt das wieder, der Herr Angerer? Alte Regel, wer zahlt, schafft da. Bitte an Horvath, die braucht. Nein. Wenn du da so kommst, weißt, ich bin derjenige, der sagt, wer zahlt, schafft an. Nicht du. Bitte an Horvath, ich brauch sonst echt ein Medipack. Bitte das Schnapsbrennen-Video. Tja, Pech. Wie war das grad mit? Ich tu mit Gewalt nicht das, was die Leute wollen. Scheiße gelaufen. Schnupfst du? Schreibt der Mortel. Nein. Und wenn, dann bloß, wenn ich mal irgendwo im Volksfest sitze oder so und jemand hat einen dabei, dann vielleicht mal ja, aber so nicht. Der Herr Legen schreibt, es wären 3992 Euro. Bei wie viel? Bei 800 Leuten. Wie hast denn das ausgerechnet? Das hab ich mir gedacht. Das hab ich mir gedacht mit einfach 4,99 Euro. So, Folgendes. Ja, die meisten wissen es wahrscheinlich auch gar nicht. Weil, warum auch, ja? Der kleine naive, nicht nachdenkende Mensch denkt sich, ja, das kostet 4,99 Euro, kriegt der Birger 4,99 Euro im Monat. Nein. Erst einmal nimmt sich mal gepflegt YouTube die Hälfte. Seitdem ich den. Ja, passt schon, 59 Mitglieder, darf ich dir wünschen, bist du. Das, ja, to your heart, Bro. Bei 950 Mitglieder kann das Arbeiten aufhören. Ich bin ein Sag ich euch, wie es ist. Bei konstante 900 bis 1000 Mitglieder. Wir wollen kein Gewitter im Kopfschauer. Nice try. I see what you did there. Stange, merci für dein Fünfer. Wo waren mer jetzt? Jetzt unterbricht's mich net, aber ich möcht was verzählen. So, erst einmal nimmt sich YouTube knapp die Hälfte von dene 4,99 Euro. Um ehrlich zu sein, hab ich noch nie genau nachgeschaut, was ich da genau krieg. Von dene 4,99 Euro krieg ich, ich müsst jetzt liegen, auf den Cent genau, aber um die 3,20 Euro. Ja, der Deal ist ein bissel besser wie den, den Twitch normalerweise standardmäßig aushändigt. Bei Twitch, glaub ich, ist es im Standardvertrag 50-50. Okay? So, gehen wir mal von 3 Euro aus. 2,90 Euro, 3 Euro, irgend so was krieg ich von dene 5 Euro. Rechnen wir mal. 800. 800 mal 3. So, da wir natürlich nimmer Kopf rechnen, weil wir haben 2019 und nicht 1990, da wo dir der Lehrer alle 2 Sekunden ins Gesicht schreit: „Kannst du später mal Taschenrechnen in der Hosentaschen? Oder was?“ Herr Birko, vergelt's Gott für dein Zwickel. Sagt man bei euch auch Zwickel? Ich weiß nicht. Hab ich Dritterli. All hail, ich bin auch hier. Scheiße, das hab ich wieder nicht gelesen. Ich bin aber jetzt langsam. All hail, ich bin auch hier. Winterthur ist auch endlich da. Was? Winterthur? Wie kommst du auf Winterthur, Alter? Weiß ich nicht. So. Dann haben wir nimmer bei 4000 Euro, bei 800 Mitgliedern, ja? Sondern bei 2400 Euro. So. Die gehen an mich. Ja? Dann kommt aber noch der Vater Staat und möcht nicht ganz die Hälfte, aber 40 Prozent möcht er. Und da lieg ich auch nicht, das kann jeder nachschauen. 40 Prozent gehen nochmal an den Herrn Staat. So, dann rechnen wir wieder mal umeinander. Das ist ein guter Tausender. Guter Tausender geht nochmal weg. So. Dann kommen am Ende des Tages bei mir 1400 Euro. Ja? Versteuert, nach Steuern, et cetera, et cetera. Und mit denen, ab 800 Leut, mit denen kann ich so arbeiten aufhören. Ja? Also nicht da streamen aufhören oder sonst irgendwas, keine Ahnung. Wenn das irgendwann einmal so massiv eskalieren tät, tät es wahrscheinlich auch. Ja? Dann tät's jeden Tag Stream geben, jeden Tag, was weiß ich. Ja, das wär meine Arbeit dann, auf gut Deutsch gesagt. Und ich bin mir gar nicht einmal so sicher, ob ich das möcht. Ich bin mir gar nicht so sicher, ob ich das da zwangsweise machen möcht. Bin ich mir nicht sicher. Ich glaub nicht. Weil bis jetzt noch jedes Hobby meines Lebens ist zu, das ich dann zwanghaft machen hab müssen irgendwann, ist mir irgendwann auf den Sack gegangen. Und deswegen tu ich es wahrscheinlich auch nicht. Deswegen bewirb ich das auch nirgends, ja. Ich sag nirgendswo: „Hey, werd's Mitglied, weil Mitglied werden ist voll toll, das kann jeder freiwillig machen, jede Spende ist freiwillig.“ Ich mach das nicht wegen dem Geld da, sondern weil's mich selber ziemlich bespaßt, auch 2 Jahre später noch. Herr Birko, ich wohne in Winterthur, also, ja, was weiß ich, wo Winterthur ist. Vielleicht ist Winterthur aber halt auch falsch geschrieben und du hast Wintertour gemeint. Obwohl jetzt Juni ist und da draußen hat's 85 Grad. Herr Birko, danke für deine Schweizer, Schwitzerli Fränkeli. Danke dir. So, der Herr Schmidt schreibt: „Ich glaub, du müsstest nimmer arbeiten mit den Mitgliedern und dem laufenden Geld.“ Jein. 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 Wenn, Real Talk jetzt grad, ja, ich red normalerweise nie über dieses Thema Geld und das dät mir jetzt auch nimmer lang und überhaupt und so, weil mir das auch sauber zwider ist. So wie es wirklich im Februar und vor allem im März eskaliert ist und nur ein bissel im April rein, wenn das das ganze Jahr so wär, dann müsst ich nimmer arbeiten. Nein. Dann wär's schon lang gegangen. Da das aber nicht so bleibt, und das war mir auch klar, dass das nicht so bleibt, kann ich jetzt grad im Moment, so wie es jetzt im Mai, wie es sich in den Mai entwickelt und im Juni wahrscheinlich weitergeht und irgendwann mach ich auch einmal Urlaub, dann gibt's 2 Wochen keine Streams und es wird eine Sommerpause kommen, wahrscheinlich den ganzen August oder den ganzen September, das weiß ich noch nicht. Ich weiß schon, der September ist keine Sommerpause, bla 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 bla. Aber da kommt einfach fucking WoW Classic und dann hab ich hier was anderes zu tun. Und WoW Classic mag mich keiner streamen sehen. Wenn's ihr mich WoW Classic streamen sehen möcht's, jeden Tag und zwar 8 Stunden lang, dann lasst es mir bitte wissen. Leute, vielen Dank an der Stelle. Ich red bloß zu Ende, ich krieg euch schon mit. Herr C. Metzger, C. Birger, bist der Beste. Hey, stimmt nicht, ihr seid die Besten. Der Herr Pumba Timon, Hakuna Matata. Hakuna Matata. Bester Film übrigens. Wenn mich irgendjemand nach meinem Lieblingsfilm fragt, fucking Lion King. Diesen Spruch sag ich gern. Hakuna Matata gilt stets als modern. Wenn der Pumba nicht der geilste Charakter auf diesem Planeten wäre. geht's ja ganz anders. Is ja ganz anders. So. Wo sin mer jetzt bei so was? Jetzt hau di lieber aufs Novarock. Schafft mer leider net. Wir hammer tatsächlich überlegt. Wir hammer tatsächlich überlegt, aber es werd nur ich gefahren und mei Freundin werd gefahren, sonst hat kein Mensch Zeit an diesem Wochenende, beziehungsweise in diesen Tagen. Und zu zweit fahren mer halt aa net. Was arbeitst na du? Fragt der Gamer John. Ich bin Mediengestalter. Ich arbeit für einen Online-Shop. Ja, ich bin quasi Programmierer, blub, und ich hab einen Online-Shop entwickelt und führ den aa eigentlich von Kindheitsschuhen seit 2011 aa schon in allen Richtungen. Mittlerweile sin mer ziemlich viel Leit und so weiter. Das ist quasi meine feste Arbeit, ja, mit der ich mein Geld verdiene. Das, was da auf YouTube grad seit einiger Zeit passiert, ist, brauch ich aa net drum rumschmatzen, ja, es ist ein netter Nebenverdienst. Das ist wirklich für das, was mir Spaß macht, das ist, ich weiß aa net, besser kann's fast net gehen, ja. Außer, dass ich, und wenn ich's wirklich bloß wegen dem Geldes wegen jetzt berechnen tät, wenn wir uns einmal vorstellen, ich hätt diesen Hype net in Bayern, sondern deutschlandweit gehabt, dann müsst ich heut wahrscheinlich wirklich nimmer arbeiten. Also wenn ich mal so weiterspinne, jetzt hab ich 71.000 Abonnenten, okay? Alli oder Horde? Holy shit, normalerweise immer Horde, immer. Aber mein kompletter Freundeskreis ist am Diskutieren, ob mer einfach Alli spielen, weil mer das damals net gemacht haben und da halt net alles auswendig wissen. Deswegen weiß ich's, um ehrlich zu sein, noch net. Ich weiß ja noch net einmal, welche Klasse das ich spiel. Schurke war ganz geil, aber was mich damals auch schon immer genervt hat, ist, dass ich überall hinlaufen hab müssen, zu jedem Mob hinlaufen hab müssen. Und dass ich immer schon gern Ranged gewesen wär. Ansonsten vielleicht Mage, vielleicht Priester, ich weiß noch net. Also bist Frontend-Entwickler? Auch. Ich mach beides. Ich mach bei uns Backend und Frontend. Und für Web, ja doch, eigentlich nur Web. Alles andere, da bin ich nie so drin gewesen, für Leute, die da jetzt Ahnung davon haben. Deswegen kann ich das net so gut, das lass ich dann machen, ja. Da lass ich mir zu, aber sonst mach ich alles selber. Alles. Ist online und im Discord. Herr Dampf Express, das schau ich mir aber vorher an. Digga, kommt das 70.000 Abo-Special? Das, mein ich, hab ich schon ein wenig übersehen. Das 70.000 Abo-Special war der Gustl 2. So. Wo waren wir? Servus, Birger, deine Videos sind so geil. Juliet! Juliet schreibt es. To your heart. Bedeutet mir sehr viel, herzlichen Dank. Wann bist du mit dem Renovieren fertig? In dem Haus nie. Aber mit der groben, massiven Arbeit, wo ich damals, ich sag jetzt einmal, 2 Monate frei braucht hab, ja, und nix anderes zum tun, mit der Arbeit bin ich fertig. Im Groben bin ich fertig. Aber gut. Der Corby Gamer schreibt: Digga, bist du geil. Digga schreibt man bei mir net. Birger, fahr WoW 8 Stunden. Nein, das war a Gaudi, Leute. Wir können schon einmal, findest du, dass du ein dankbarer Mensch bist? Puh, ist das net irgendwie, wenn man sich von sich selber das behauptet, dass man das fast so anfühlt, als versuch ich, mein eigener Pimmel zum Lutschen? Keine Ahnung, das müsst ihr beurteilen, ob ich ein dankbarer Mensch bin. Ich kann für mich bloß sagen, ganz ehrlich, so wie momentan alles läuft und wie es eigentlich schon seit sehr langer Zeit tut, auch vor YouTube schon, ja, läuft alles ziemlich gut. Und ich weiß nicht, warum sich die Leute den ganzen Tag über jeden Scheiß umeinander jammern und mi, mi, mi hier und mi, mi, mi da und alles ist so schlimm und um Gottes Willen, und ich denk mir so, Gott, halt die Fresse, Alter. Du hast was zum Essen, es ist im Winter warm, im Sommer einigermaßen kalt, du hast ein Dach über dem Kopf, halt doch dei Fotzen! Immer nur beschweren, jammern, das ist was, was mich nervt. Und ich glaub, ich bin mir darüber sehr gut bewusst, wie gut's mir geht. Okay? Also, wenn ich eine Antwort geben müsste, tät ich wahrscheinlich sagen, ja. Was ihr dazu sagt, wie dankbar ich bin, ich weiß jetzt auch nicht, wie dankbar ich, wie soll ich dankbar sein? Ich weiß gar nicht, wie oft ich noch Danke sag. Jetzt sind wir 1 Stunde, 5 Minuten da. Leute, danke fürs Zuschauen, danke für alle Donations, danke für alle Mitglieder, für alle, die, was weiß ich, wenn's euch gefällt, lasst ein Like da, was, der kostet nichts, der freut mich. Ein bisschen WoW geht allweil. Ich weiß nicht, WoW ist schon gescheit madig zum Zuschauen eigentlich. Ne? Eigentlich schon gescheit madig. Was halt ich von Dicht und Ergreifend aus, ist die scheiß Plätschmerz-Sessions, wo ich über Dicht und Ergreifend irgendeinen Scheiß sag, ich weiß nicht. Wenn die gute Musik machen, dann kannst du mich nochmal fragen. Jetzt war's 9, spielen wir jetzt endlich Minecraft. Auf diesem Channel wird's niemals Minecraft und außer am 1. April kein Fortnite geben. Fußballfan? Nimmer, schon lang nimmer. Auch wenn jetzt da grad fälschlicherweise ein 60er-Handtier hier über meiner Schulter hängt, ja, hey, kann man mal so machen, kann man so machen. Schaut aus, als wär ich Fußballfan, ganz ehrlich, das Handtier ist wahrscheinlich älter wie die meisten von euch und ich interessier mich für Fußball schon lang nimmer. Dieser geldgetriebene Dreckssport, ganz ehrlich, bäh. Es ist schon wieder noch 9 und allweil dankt man, was? Und allweil dankt man em Birger, dass uns wieder mal seit über einer Stunde die Lappen zupsalmt. Ja, ich frag mich sowieso, wer sich das länger wie 5 Minuten anhört, der hat ja sowieso einen Vollschlag. Ja, geil, Buffet, vergeht's gut. So. Schauen wir uns einmal das Best-of vom Dampfexpress an. Sollen wir das mal machen? Ja, geben wir mal einen kleinen Motivationsschub. Ist das was? Dass man so macht. Wo ist denn? Wo ist denn das Video? Ich seh nix im Video. Glaubst du, das ist ein Best-of? So. Das dauert 5 Minuten, Alter! Sollen wir uns mal anschauen? Weil ist es nicht irgendwie geistig behindert, wenn ich auf meine eigenen Videos reagiere? Ich weiß nicht. Schauen wir uns ein Viertel, schauen wir uns an. Dampfi, ist das in Ordnung? Ja, ich glaub schon. So, schauen wir mal. Außer es ist natürlich ultra, ultra brutal gut. So, das ist irgendwie seltsam, wenn ich mich selber sehe. Drücken wir einfach mal auf Play. Haltet miteinanner, ich bin's, der Birger. Und heit is Montag auf Nacht und macht die Witzog. Ole! Okay. Danke für die herzliche Begrüßung. Meine eigene Witze ist auch behindert, aber ist egal. Oh, leck du Wichser, Alter. Oh, Instant Gänsehaut, Level 9000. Oh, Kruzifix, Alter, Kruzifix. Was ist eigentlich passiert? Ich hab nichts gesehen. Achso, den kann man mitnehmen, ja gut. Steckst jetzt rein. Oh, was zur Hölle? Hey! Du Wichser! Hey! Möchtest du mich total verarschen? Ich hab grad neben mir irgendwas gehört und hab nicht gewusst, nicht unterscheiden, war das da Close to the Sun gewesen, echt? Weiß ich nicht mehr. Leute, ich krieg einen Anfall. Ich sag das, wenn die andere wieder einerkommt und mich erschreckt, dann reiß ich den Schädel ab. Dann reiß ich ihr den Schädel ab, Alter. Häusliche Gewalt. Das ist übrigens jetzt schon mal, muss ich ganz ehrlich sagen, das ist übrigens jetzt schon mal um Welten mehr und besser als der letzte. Völlig von alleine. Wer rennt denn da übereinander wie ein Geseichter? Lass einmal, ja, gut. Was passiert eigentlich, wenn ich jetzt da einfach straight durchgehe? Was passiert denn dann? Ja, dann sterben wir. Ja, Qualitätskontrolle. Bevor ich es dann auf meinen Kanal lade. Mit Geld verdienen. Was zur Hölle ist mit den Leuten hier los? Oh, leck, Alter, Ada schuldet mir jede Menge Antworten. Was ist jetzt das da? Mach auf. Was ist das? Oh na! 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 Nicht schlecht, nicht schlecht. Bester! Stopp! Na nix, stopp! Ah! Kann ich irgendwas tun? Lass mich halt! Oh, leck, Alter! Ah, ist das auf einen Schlag laut, du Wichser! Kruzifix, das hätt ich wissen müssen. Ich fluch gern beim Zocken, hab ich gehört. Das hätt ich wissen müssen. Nein! Lass mich nicht allein! Bitte, hilf mir! Hilf mir, bitte! Nein! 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 Ich weiß, was kommt. Scheiße! Scheiße! Ich weiß nicht, was ich tun soll. Laufen? Okay. Ich schau nicht. Oh! Ein bissel zu lang. Ein ganz Stück zu lang. Hob grad abgschissen, wos is in da letzten holben Stund passiert? Herr Terra Blaze, vergelt's Gott wieder, was in der letzten halben Stunde passiert. Das weiß ich selber nicht mehr. Ich kann's dir nicht sagen, selbst wenn ich, also ich möcht, aber ich kann's dir nicht sagen. Das war knapp. Angespannt und bin interessiert, wie's weitergeht und. Oh, das war so klar! Du Arschloch! Da muss ich selber lachen, wenn ich erschrick. Was sein, das ist behindert. Ich hab nichts gesehen. Oder in Ordnung. Ah, was soll denn das? Was soll denn das? Und das aufhören, so einen Scheißton zu machen! Oh Gott, ey, also keine Ahnung, der Ton ist so nervtötend, dass ich gleich einen Anfall krieg. Hab ich das jetzt richtig verstanden? So alle paar Sekunden macht diese Tesla-Spule, keine Ahnung. Wahrscheinlich eine Tesla-Spule, so einen Impuls. Und wenn ich da weiter draußen bin, brutzelt mir meine Futlapperl. Seh ich das richtig? Britzel, Bratzel, Futlapperl, Bratzel. Auf mit dir. Mein Milzi, bitte ein wenig schneller, weil sonst haben wir uns nicht mehr lang. Also mit der Muse einzeln Stern, Alter. Ich versteh nicht. Oh, hoffentlich erwischt's uns da nicht. Oh, der Herr Panzel ist im Video schon wieder. Ja, ich weiß gar nicht, wo überhaupt. Ah! Bratzel. Das ist ein gutes Lied. Herr Dampfexpress, um Welten, Welten besser wie das erste. Um Welten. Die Stelle ist gut. Gefällt mir selber gut. Britzel, Bratzel, Futlapperl, Bratzel. Auf mit dir. Mein Milzi, bitte ein wenig schneller, weil sonst haben wir uns nicht mehr lang. Ah! Ich versteh nicht. Oh, hoffentlich erwischt's uns da nicht. Hör mal auf, ich weiß gar nicht, wo ich überhaupt hin muss. Ich weiß, was ich da tue. Da müssen wir auch nicht hin, das ist der Kass. Mei, schneller, Milzi! Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Wieder oben, wieder oben, wieder oben. Geht mein Steig wieder. Also, wieso muss ich da jetzt mit dem Bohnen schauen? So eine Scheiße! Okay, okay, sprinten, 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 laufen. Ja, ja, halt dein Maul, geh weg. Okay, jetzt sterben wir. Hashtag Zero Deaths! So, schneller. Schneller, Kinder. Tim, Mizi, Meter, Mizi, Meter. Ja, kannst du mir sagen, wie ich da ausweichen soll? Kannst du mir sagen, wie ich da ausweichen soll? Wie soll ich da hinkommen, bitte? Du, ich scheiß drauf, ey. Ja, steig vielleicht einmal schnell die Leiter auf, du Saudumms, Rutschal, du Saudumms. Ja, heut einmal, morgen einmal, schauen wir mal, dann sehen wir's schon. Wie soll ich denn da in Deckung gehen? Was für Richtung? Ha! Weg ist falsch. Haha! Hey, war in Deckung, du! Und jetzt Gas! Wieso macht er das so schnell? Wieso macht er das jetzt so schnell? Verpiss dich! Halt jetzt bloß dein Maul, wenn ich jetzt nochmal stirb, dann flipp ich aus. Da, drück den Schalter. Da han aber, Herr Dampfexpress, Herr Dampfexpress, da hab ich jetzt ehrlich gesagt nicht damit gerechnet. Da han ein paar verdammt gute Stellen drin. Da han ein paar verdammt gute Stellen drin. Holy shit. Holy shit, da han ein paar ganz gute Stellen drin. Han allerdings auch ein paar Stellen, die kann ich dir vielleicht so einmal sagen, die ich da kürzen darf oder wann ich da geschnitten hätt oder sonst irgendwas. Dafür han aber auch viele Sachen drin, die ich nicht so gemacht hab. Vor allem das mit dem Lied. Und dann kommt so, oh, Fitzel, Fotzel, Fatzel, Bratzel, keine Ahnung. Und dann fang ich so, das sind so Sachen, die bau ich da immer nicht ein. Da gibt's mir beide Daumen nach oben. Liebes Publikum, bitte einmal Press F for Respect für den Herrn Dampfexpress. Und ansonsten geht's auf seinen YouTube-Kanal, auf Dampfexpress, und lasst ihm ein Abo da. Irgendwann kommt vielleicht der Tag, wo ich sag, du schneidest mir ein, wie soll ich denn sagen, du schneidest mir die Best-ofs zusammen und dafür macht man 50-50. Ist das ein Deal? Vielleicht irgendwann. So, Press F for Respect. So, irgendjemand wirft schon wieder mit dem Geld umeinander. Wer war das jetzt? Ich hab nichts gesehen. So, jetzt pass mir auf. Wer war das? Der Mister Max, dieser Dampfexpress, nice job. Also ich will aber noch an die immer wieder gute Arbeit vom Banzer, der Clip. Oh, stimmt. Der Gehsteigbanzer tragt da genauso viel Arbeit bei, weil er nämlich jeden Scheißdreck selber clippt. Das ist vielleicht was, was so als kleiner Tipp, ja, Irgendwann kriegst du da a Gspier dafür, was a lustige Situation is oder was sich in en lustigen Blödsinn umwandeln lässt. Und dann druckt der Herr Dampfexpress selber auf Clip. Verstehst? Da musst du net die ganze Zeit durch den Schrott von den 100 Millionen anderen Leit, die die umeinander klippen, mittlerweile wahrscheinlich nimmer, aber is egal, durcharbeiten, sondern hast das automatisch selber schon a wenig im Kopf, was wo in dem Video und so. Kommt von selber. Machen wir noch a paar. Du wirst sehen, nach dem dritten, vierten, fünften Video weißt, von was ich grad red. Schwierig zum Erklären. Hey, die Soldering Pump, hab ich heit zu viel gesoffen oder gibt's den Abend schon zweimal? Die Frage kann ich dir net beantworten. So. Warum hast du das Handtuch hier? Das is a gute Frage eigentlich. Weiß ich selber net. Aber das hängen wir uns jetzt einfach einmal da so übers Knack um. Einfach, weil wir's können. Ja? Schau mal, da schauen wir fitter aus. Ja? Diskreter schauen wir aus. Herr Pansen, auf geht's, Dampfi pushen. Jetzt mal en Dampfi, Dampfexpress, ab in YouTube, Dampfexpress. So. Das Problem is, ich hab grundsätzlich Spätschicht, wenn du dreimal in der Woch streamst. Was ich sag dazu, hättest du mir was Gescheites gelernt. Was anderes fallt mir jetzt da net ein dazu. Ja, dann müssen wir's so machen. So, du wirst massiv gut in Best-ofs schneiden, dass ich voll begeistert bin. Dann stell ich die an und du stellst dann en Gehsteigpanzer an, dass er die Clips macht. Weißt? Ja, das ist willkommen im Kreis des Kapitalismus. Ja, wann gibt's die auf Insta angekündigte Gustl-Folge? Wahrscheinlich am Sonntag, so hoff ich. Am letzten Donnerstag hab ich's aufgenommen, dann war ich das ganze Wochenende besoffen und faul und heit hab ich angefangen mit Schneiden. Hab schon a bissel was geschafft. Wir sind halt ein Spitzenteam. Der Dampfi is kein Mod. So, jetzt schauen wir neu die Sendung mit der Maus, oder? Weiß ich nicht, schauen wir mal. Die Frau geht heim. Wo sagst du zur derzeitigen Politi-Sternchen-Situation bei uns in Österreich? Frau geht heim, vergelt's Gott für deine 5,50. Abgesehen davon, dass ich normalerweise nie über irgendeinen politischen Scheißdreck red. Ich hab keine Ahnung bei euch hinten. Ich hab keine Ahnung. Ich hab noch net einmal so ganz hundertprozentig verstanden, bei was der Typ eigentlich erwischt worden is. Und was das mit einem Kanzler zu tun gehabt hat und überhaupt und sowieso. Keine Ahnung. Aber ich glaub, es hat irgendwas mit Korruption et cetera zu tun. Wenn jemand so offensichtlich erwischt wird, weg damit. Was da dann das politisch für Konsequenzen hat, spürst du wirklich was davon momentan und in die nächsten 12 Monate? Spürst du irgendwas wirklich an deinem eigenen Leib, in deinem Geldbeutel, in deiner Arbeit, wenn's du außigehst, irgendwo, irgendwas, außer wenn's du den Fernseher einschaltst? Ganz ehrlich, Europawahl vor 2 Wochen. Ich find's wunderbar, das is ein wunderbares Gefühl, wenn so ein Typ wie ein Rezo kommt, ja, und jeder von euch hat das mitgekriegt. Und den immer so richtig geil in den Arsch tritt, ja? Dass aber die ganzen Vollidioten, die in ihrem Leben noch keine 5 Minuten gearbeitet haben, dann grä wählen. Muss ich mir halt auch ans Hirn gelangen, bis rot wird. Bis rot wird. Ob die Leute vielleicht nicht ganz sauber sind. Aber das gespannen die Studenten dann schon, wenn's den ersten Tag arbeiten, was dann los is. Aber was weiß ich schon. So. Ansonsten kann ich nicht recht viel zur österreichischen politischen Lage sagen. Ganz ehrlich, dieser ganze Politik-Scheißdreck, das is alles nicht mehr als Diskussionsthema auf Facebook, Diskussionsthema am Stammtisch und mehr passiert doch sowieso nicht. Und wenn 53 Prozent Grüne im Bundestag sitzen, egal. Alles, was dann passiert, was so und so passiert. Ich weiß auch nicht, was ich da dazu sagen soll. Ich weiß nicht. Die Frau Högl gibt sich die ganze Zeit schon so viel Mühe mit einem langen Text. Jetzt pass auf. So, Herr Birger, jetzt muss ich einmal ein Lob rauslassen. Du bist super, egal ob du zockst, Videos machst oder einen Blödschmerz. Ich schau dir immer gern zu. Ich hoff, du weißt noch, wer ich bin. Ja, weiß ich. PS, die Xenia ist meine Schwester. Ah. Ah. Es ist, was, die einzige Freundalwirtschaft da. Ja. Machst du mir ein How-To? Vielen Dank für das Lob an dieser Stelle und Special Greets an euch alle zwei. Ich bin ein Was ist denn ein How-To? Was ist ein How-To Politik? Phase 1 Arschlecken, Phase 2 Arschlecken, Phase 3 Arschlecken. Hashtag Britzel, Bratze, Fudlapal, Bressel. Außer ist der Tassi-Clan is in the house. Herr Tassi, vergelt's Gott für deinen Fünfer. Fritzel, Fratzel, Fudlapal, Bratzel. An das kann ich mich nimmer erinnern. Ja, weißt, das ist net irgendwie ein geplanter Witz oder so, so was, weißt, das fallt einfach unkontrolliert aus meinem Maul aus, so. Und 2 Sekunden später hab ich's vergessen. Weiß ich net, ob das während dem Stream irgendjemanden zum Lachen gebracht hat. Weiß ich net. Jetzt hab ich selber drüber lachen müssen, weil ich mich nimmer dran erinnern kann. Dann, finde ich, ist's in Ordnung, wenn mir jetzt wenn noch einer scheiß Gewitter im Kopf schreibt. Hat's denn noch immer noch keiner verstanden? Je mehr ihr nach Gewitter im Kopf schreit, desto weniger schau ich's mir an. Oder schau mer's an, wir haben es schon einmal angeschaut. Kennst du Eichhofner? Wenn ja, wie findest du's? Ist ein Bier. Ich hab mir jetzt schon gedacht, dass es ein Bier ist, aber ich kenn's net und ich weiß es auch net. So. Trabi oder Wartburg? Hirnkrebs oder Schwulen-Aids? Keine Ahnung, weiß ich net. Lachen net, aber einen halben Lachflash, so. Aber das krieg ich während dem Zocken net mit. Weißt du, da registrier ich gar net, dass das jetzt, was ich da grad gesagt hab, dass das lustig sein könnte. Keine Ahnung. Und auf einmal zeigst du mir quasi mein eigens Best-of und ich muss über Witze lachen, an die ich mich nimmer erinnern kann. Britzel, Bratzel, Fudlappal, Bratzel. Weiß ich auch net, was das soll eigentlich. Weißt, in meinem Ausweis steht eine Jahreszahl drin, wann ich geboren bin. Und die stimmt mit Fitzel, Batzel, Britzel, Bratzel, Fudlappal, Bratzel mit Sicherheit net überein. Gibt's mal wieder Kruzifix oder How-to? Nein! Irgendwann, wenn ich lustig bin. Warst schon mal in, was, in Pomors? Was ist ein Pomors gleich wieder? Weiß ich nicht. Vielleicht ist wieder irgendwas, wenn man es jetzt ausspricht, dann haben sogar andere Buchstaben in dem Wort. Der Engineer fragt: Du einmal langsam, Birger. Ich studier Maschinenbau, mach nebenbei meine Ausbildung zum Mechatroniker und ich hab auch nicht grün gewählt. Bitte nicht alle über einen Kamm scheren. Ja, du machst eine Ausbildung. Das macht der gemeine „Ich studiere mal“ nicht. Terra Plays Deutsch, was wäre die größte Spenden, die du jemals gekriegt hast? Ja, das ist jetzt schwierig zum sagen. An einem Tag oder auf einen Schlag? Ich glaub, das ist ein Hunderter. Ich glaub, das müssten die Hunderter gewesen sein. Da waren die Hälfte von euch eh dabei. Und im Februar, März und so weiter, da wo immer jede Woche mal irgendwie 3 Wochen lang jeden Tag einer dabei war, der gemeint hat, ich muss jetzt einen Dreistelligen herwerfen. Ich hab, um ehrlich zu sein, eigentlich bloß drauf gewartet, dass jemand einen Vierstelligen einhaut. Auf das hab ich eigentlich, weil das irgendwie passiert das einem jedem Streamer irgendwann mal. Dass einer kommt, der so überdimensional viel Geld herschmeißt, dass das halt alles zu spät ist. Aber wenn jemand dann 1000, 150 schreibt der auch, echt? Ich sag's dir, was ist, ich weiß nicht mehr. 100 oder 150. Da muss ich voll sagen, was ist, so viel bedeutet's mir. Natürlich freut mich das, ja, nicht falsch verstehen. Aber wie gesagt, ich mach's nicht wegen dem. So, ich schläg mir nochmal was, so, ich schlägel nochmal 1 Euro außer, wie findest du Cinema Strikes Back, beziehungsweise schaust du die? Ja, da stolper ich immer wieder mal drüber. Das heißt, das ist jetzt ein Video vorgeschlagen worden, hinten noch, oder? Warte mal. Cinema Strikes, ja genau, deswegen fragst du mich wahrscheinlich grad. Es landet dann nicht zur Gaudi als nachfolgendes Video. Ich schau auch so immer wieder mal Cinema Strikes Back. Was ich mir auch gerne anschaue, ist Nerd Factory. Das sind, gut, bei Cinema Strikes Back weiß ich es jetzt nicht. Hörst auf. Das sind relativ, ja, im Vergleich zu anderen kleine Kanäle mit 100.000, 150.000 Abonnenten, da steckt noch eine andere Art von Herzblut dahinter. Ne? Wie in die typischen, ich schau mir irgendeine Kinokritikseite an oder sonst irgendwas, ich interessiere mich sehr für Filme, Serien et cetera. Und krieg dann von seine Seiten, wenn ich's abonniere, jeden Tag 10 Top-5-Listen, die ich nicht sehen will, hergeschissen. Und da krieg ich jetzt Kotzen. Naja. Kennst du's Karmelitenbier? Und wenn ja, schmeckt's dir? Ja, kenn ich. Schmeckt, ja. Ich glaub, dass es mir wurscht ist. Trink ich nicht so oft, dass ich jetzt nicht sagen kann, ja oder direkt nein. Birger, was sagst du zu Far Cry? Ausgelutscht. Kann ich nicht mehr sehen. Irgendjemand hat gefragt, was ist das für Hintergrundmusik? Das ist meine eigene Musik. Falls das irgendjemand interessiert, suchst du mal nach Birger, bayerischer Rap oder Birger Musik und dann kommen meine Lieder auf YouTube. Falls die Frage kommt, gibt's die Sachen auf Spotify? Nein. Gibt's die Sachen auf Amazon Music und iTunes und sonst was? Nein. Die gibt's auf Soundcloud und die gibt's auf YouTube. Da kannst du dir die anhören, bis du anlaufst. Fertig. Und nein, die werd's auch niemals woanders geben. Vorerst nicht, bevor ich es nicht neu auflege vielleicht. So. Und Birger hat die Lara schon ihre, was, Depp-Aussage fällt ha. Jetzt, wenn der Satz irgendwie, weiß ich nicht, ergibt der Satz nicht, ich weiß nicht. Ah, so. Eigentlich haben wir gesagt, dass der Bledschmerzmontag heit kürzer dauert, weil mir am letzten Mittwoch 4 Stunden gestreamt haben, ne? Erinnern wir uns da noch? Machen wir noch eine Viertelstunde. Ich werde eine Viertelstunde, sind wir nicht so. Ich schwitz wie Sau, ich bin fertig wie Sau, mir rinnt Soß am Schädel, aber da kriegst du einen Vogel. Kriegst du einen Vogel. Da kriegst du einen Vogel. Wo haben wir noch? Wo haben wir? So. Ja, wie schauen wir aus? Wie schauen wir aus? Machen wir noch, was ist nicht? Der Maxi EGH schreibt, alle deine Videos han heil Videos. Vor allem as Leit oafrein beim Kruzifix oder die How-Tos, wo die Zugrosten lernen, wie's bei uns läuft. Respekt. Herr Maxi, vergeht's gut. Und ich bin mir gar nicht so sicher, ob Preißen so viel tolle Sachen lernen, wenn sie meine Videos anschauen, weil sie halt kein Wort verstehen wahrscheinlich. Sagt dir das Spiel Payday 2 ebbs? Ja, das hab ich sogar, aber ich hab's nicht länger gespielt wie 2 Stunden, weil's irgendwie hat's mir nicht taugt. Weiß auch nicht warum. Sabrina Sieber ist ein YouTube-Video, heißt Gewitter im Kopf. Geht um einen Burschen, der Tourette-Syndrom leidet. Ist witzig und haben wir uns schon mal in Teil angeschaut. Ja, Gewitter im Kopf ist der Kanal, nicht das Video. Und es ist der am stärksten trendendste, aufsteigendste, schnellst aufsteigendste deutsche YouTube-Kanal momentan. Ob er das jetzt grad in der Woche immer noch ist, weiß ich nicht, aber damals, wie wir es uns angeschaut haben, war es. Gibst du mir bitte einen Löffler? Herr Löffler, to your heart, bro. So. Gewitter? Welches Gewitter? So ein Scheißdreck eigentlich. So, jetzt müssen wir da mal hier zumachen. Birger, best of, close to the sun. Sag ich einmal, Herr Dampfexpress, Respekt, Respekt. Wie sofort angeschrieben. Oh ja, er hat ein paar Abos gekriegt, hat ein paar Abos gekriegt. Also in dem Größenverhältnis jetzt 20 Prozent Zuwachs. Hier, 30 Prozent. Ha? Moment, kommentier ich auch noch drunter für den YouTube-Algorithmus. Masterpiece. Weiter so. Maestro. Ausrufezeichen. So, kriegt er. Daumen nach oben. Ja, aber war jetzt das wieder Kriminalfeier, hab ich alle Kruzifix alle gleichzeitig. Ich sag's euch, ich mag halt keine Videos mehr anschauen. Ich mag einfach nicht. Nein, ich mag halt keine Videos mehr anschauen. Ich weiß es auch nicht. Das tun wir, wenn ich wieder vom Urlaub da bin. Versprochen. Okay? So, du hast jetzt da wieder mit dem Geld angeworfen, der passt schon. Suchst nach Birger Blödschiss, dann kommen gleich zwei von den Sorry, hab mi beim Namen vertippt, OISIWOS, Einstein womit? Was, was, was? Ja, ich hab mir schon gedacht, mir ist der Name so, Frau geht dahin, Frau geht, was, sorry, hab mich beim Namen vertippt. Oisi was Einstein, womit? Danke dir. Kinder, ihr müsst unbedingt schauen, dass ihr eure Sätze vorher lest, bevor es was. Tun wir mal was Gutes heute. So, jetzt passt auf. Folgende Situation. Wo waren wir jetzt? Da waren wir. Herr Kreuzbot, wir waren einmal mit Dead Space 2, da kannst du wieder ein bissel mit dem Lift fahren. Ist Dead Space 2 wieder so ein Liftgefahre? Echt? Dead Space 2 ist aber eine Option. Wir könnten uns einmal drüber unterhalten, was wir als nächstes spielen. Birger, merci für alles, bist der beste YouTuber. Zu viel des Lobs. Zu viel des Lobs, Herr C. Metzger C. C. Metzger C. Zementmetzger C. Zementmetzger ist eigentlich ein guter Name. Den werde ich mir sicherheitshalber mal auf die Habenseite legen. Ein Zementmetzger. Herzlichen Dank. Also, was tun wir jetzt? Unterhalten wir uns über die nächsten Spiele oder machen wir eine lustige Frage-Antwort oder? Aber was haben wir denn Lust die letzte Viertelstunde? Der Mister Mac schreibt: „Hey Birger, wo geht's hin in Urlaub?“ Nirgends, ich bleib zu Hause. Aber ich bleib weg von dem Kasten. Das ist so die Auszeit über den Sommer, wo's sau heiß ist. Von euch hat sowieso keiner Bock, da länger da zum Sitzen wie, oder ein Großteil nicht länger Bock da zum Sitzen und sich das so zum Schauen. Da sind einfach alle draußen, vor allem wenn Ferien sind. Und wenn die Sommerferien, ja, da bin ich raus. Das mag ich nicht mehr. Herr Flo, vergelt's Gott für den Fünfer, bin wieder da, Birger, leider etwas verspätet, deswegen 5 Euro als Entschädigung. Leider etwas verspätet, deswegen 5 Euro als Entschädigung. Spaß beiseite, host das verdient. Flo, merci dir. Merci dir, merci dir, merci dir. Ich bin mir net sicher, ob ich's verdient hab, aber wenn ihr das sagt, dann tut es gut. Der Kaba Rider hat noch was geschrieben. Merci für dein Zückel, habe dritt, alte Fischer, grüß mal die Nessi. Nessi! Habe dritt vom Kaba Rider. Hans Mampf, ich war für. Oder. Es ist ein lustiges Fragespiel, wie zum Beispiel Herr der Ringe oder Star Wars. Red Bull oder Monster. Mecki oder Burger King. Et cetera, et cetera. Das haben wir schon lange nicht mehr da. Und es sind ein Haufen neue Leute da. Mit Sicherheit. Birger, trinkst du Whisky? Nö. Nimmer. Sagen wir es wirklich, nimmer. Spielen wir wieder Dead Elevator. Ja, aber Dead Space 2 war eine Option. Das ist besser bewertet wie das Einser. Und überhaupt und sowieso. Eigentlich war's wahrscheinlich gar nicht schlecht. Schauen wir mal. Aber ich find irgendwie, im Sommer hat es nicht so einen Flair. Ich weiß nicht, warum. Es ist ewig lang, es ist bis um 10, bis um halb 10 ist hell. Ja. Und nicht, Grüß aus Bruck, Zementmetzger. Grüß aus Landau. Da haben Horrorspiele einfach einen anderen Flair. Deswegen werden wir mir auch, wenn Visage irgendwann im Juli oder August kommt, werden wir mir Visage nicht im August spielen. Das werde ich mir aufheben für September, Oktober, wenn's wieder kälter, wenn's wieder finsterer wird, wenn's wieder nebliger wird und so. Du hast das auf jeden Fall verdient, denn du bist alt, fett und langsam. Hashtag Dead Space Insider. Das ist ehrlich. Weißt, das ist ehrlich, das kauf ich da ab, den Fünfer nehm ich gern. Herzlichen Dank, Herr Flo. Du bist alt, fett und lang. Ja, ist aber halt auch so. Ja, war schon oft, hab ich vorher schon irgendwann einmal gesagt, war schon oft mein Problem, dass ich manchmal einfach zu ehrlich bin. So, jetzt muss ich mir an meiner Bipp ziehen, weil sonst weiß ich nicht. Phil, du Lappen! Gut, dass dir das ein Zwickel 29 wert war. Simi, vergeht's gut. So, warst du schon mal im Allgäu? Ja, war ich. Hey Birger, rappst du? Ja, Stuhl, schwul, cool, Bitch. Ah. Das ist einfach immer wieder dumm und immer wieder gut. Was sagst du zu Rammstein? Hast die neue Scheibe schon angeschmissen? Halbert, ich find, Rammstein kann nimmer glänzen. Egal wie gut das sind. Ja, das haut keinen mehr vom Hocker. Die Videos hauen keinen mehr vom Hocker. Die sind nimmer dreist genug. Das Internet hat uns alle abstumpfen lassen. Und das, was Rammstein da bringt, ist nicht, das soll jetzt nicht heißen, das ist schlecht, ja. Aber das hat nimmer den Höhepunkt, den es mal gehabt hat. Zu Recht auch damals, ja. Da hat man nichts anderes kennt und oh, krass und oh, und die Bühnenshow auch und so und krass und krass und krass. Nichts gegen die Bühnenshow, die sucht immer noch seinesgleichen. Aber Rammstein ist durch Skandale groß geworden, ja, und das versuchen sie mit jedem Album. Und sie haben es auch diesmal wieder versucht und es hat so halbscharig funktioniert, aber es haut nun mal einfach keinen mehr so vom Hocker wie vor 20 Jahren. Ist halt so. Internet. So, servus Birger, schau grad mit meiner Fam deinen Stream. Tobi, wie? Mit deiner Fam? Die ganze Familie? Das versteh ich nicht. Gut, ich versteh, ich sitz bloß da und red Scheißdreck. Aber Special Greets an die Fam vom Herrn Tobias. Zockst auch The Division 2 oder hältst von dem Game nix? Ich hab die Open Beta kurz gespielt, beziehungsweise Open Beta mag ich sowas nicht nennen, weil das ist nur Promo und sonst gar nichts. Pro Gamer ohne Medipacks. Hey, alte Presswurst, wie schaut's aus mit Kingdom Come Deliverance? Das hab ich schon durch. Hab ich privat durchgespielt. Solche Spiele genieße ich privat. War aber ein guter Vorschlag wahrscheinlich gewesen. Ja, das hab ich letztes Jahr schon durchgespielt. Den neuen DLC, der gerade erst gekommen ist, den noch nicht, aber den werde ich mir auch noch zu Gemüte führen. Division 2. Ja, die Promo-Beta, die war schon ganz nett, die war schon ganz nett. Aber ich bin mir nicht sicher, ob euch das unterhalten, da passiert nix. Ja, also keine Ahnung, da passiert immer dasselbe, sagen wir's so. Das ist 20 Minuten ganz lustig. Ja, und dann nächste Mission weiterballern. Das finde ich, das bringt irgendwie nix. Keine Ahnung. Zelda. Ja, The Legend of Zelda, ja. Aber welches? Es gibt nicht viele, die ich nicht gespielt hab. Wenn, dann müssen die welche spielen, die ewig alt sind, an wo ich mich an nix mehr erinnere. Ocarina of Time, Twilight Princess, vielleicht A Link to the Past. Oder Link's Awakening. Ja, Link's Awakening kommt jetzt gerade für Switch, glaub ich. Peisen! Freust du dich auf Halo Reach auf dem PC? Ich war nie so der Halo-Fan. Ja, jetzt steinigt mich, ich weiß schon. Wie, er redt vom Zocken und dann mag er Halo net. Ich war immer der PlayStation-Mensch. Nächstes Johr gibt's den brutalen Ritter aus'm Ratzenspei als Cosplay auf der Comic-Con. Gehst als Hugo mit? Gesicht mit Freudentränen. Danke, ich bin Pro-Gamer, ich brauch kein Game. Heit zumindest. Ja. Ja, passt schon, vergelt's Gott für den Euro, ich bin Pro-Gamer, ich brauch's kein Game. Und das andere war, was, ein Cosplay, ich soll ein Cosplay vom Hugo machen. Dafür ist meine Stimm zu tief und mein Bart zu groß. Und den rasier ich mir net ab, net mal für den Hugo. Ja, aber wenn da ein Cosplay hervorgeht, ich mach, von sowas möcht ich gern Beitel, sowas geil. Darion Diablo schreibt: Hörst du Slipknot und was sagst du dazu? Lustigerweise haben wir da heut schon mal drüber geredet. Ich bin Slipknot-Fan seit der ersten Stunde, seit 1999. Ja, ist kein Witz. Ich glaub, dass ich einer der Ersten war, der das erste Album gekauft hat. Und alle haben mich für blöd gehalten. 4 Monate später laufen alle mit dem Slipknot-Pulli umeinander. Und ich mir denk, ihr Wichser. Ich bin Pro-Gamer, ich brauch kein, haben wir schon gehabt. Was steht da? Der Herr Bierbart schreibt für Zwickel 29. Dere, sag ich dere zurück. Lass das Video bitte da, ich will es mir nochmal ansehen. Was für Video? Was für Video? Sunny HD schreibt, Xbox ist besser. Weißt, was ist das für eine ewige Diskussion? Xbox besser, PlayStation besser. Für mich macht die Xbox keinen Sinn, weil es mittlerweile alle, fast alle, ja, Xbox-Spiele, die mich interessieren, auch für den PC gibt. Aber auf der PlayStation halt nicht. Und mittlerweile gibt's für PlayStation so viele Exclusives, die ich nicht gespielt hab. Angefangen bei God of War, das neue God of War, Alter. Ich dreh jetzt dann durch, wenn ich das nicht bald spielen darf. Dann Days Gone schaut nicht schlecht aus. Dann Horizon Zero Dawn hab ich nicht gespielt. Dann The Last of Us hab ich nicht gespielt. The Last of Us 2 werd ich nicht spielen können, weil ich keine PlayStation 4 hab. Mir jetzt dann aber bald eine kauf. Übrigens zum Herbst hin wahrscheinlich. Nach der Sommerpause wird's ja eine PlayStation geben. Hundertprozentig. Was haben wir noch für Exklusivtitel? Muss ich kurz überlegen. Egal. Also die glauben mir schon, dass ich sag, ja, okay, Red Dead Redemption 2 kommt wahrscheinlich auch für den PC in einem halben Jahr oder so. Aber trotzdem. Naja, und jetzt laufen alle mit dem Bier. Ja, schön war's. Es ist ein großes Dankeschön auch einmal an die Leute, die bei mir in meinem Shop einkaufen. Ich hab leider immer noch keinen mit dem T-Shirt umeinander laufen sehen. In freier Wildbahn, ja. Nicht jetzt seit letztes Jahr auf der Comic-Con oder so. Twixbox. Du, du, du. PC Master Race. Sag ich dazu. Servus und gute Nacht, ich geh schlafen. Wer schreibt das? Der Kommunist. Kommunisten is a party. Schlaf's gut, gute Nacht. Muss ich mal im Chat scrollen. So. Alter, ich kauf meine an dir für 350. Aaron! Zu viel, du weißt das doch. Danke aus Österreich für deine How-Tos. Mei Freundin, die Julia, bricht immer fast zam bei deine Videos. Es ist mir eine Ehre, Julia. Wieso wird da nicht mehr, weiß ich nicht. Und du im Kanzleramt statt der Angie, wär schon was. Herr Aaron, erstens, Herr Jodl, spielst du Until Dawn 2? Ja, ja, das kommt auch für den PC, hundertprozentig spielen wir das da im Stream. Merci für den Zwickel. So, Herr Aaron. Dein Name, ich bin mir nicht hundertprozentig sicher, ob ich deinen Namen da schon mal gelesen hab. Bin mir grad nicht hundertprozentig sicher. Aber ein 20er ist zu viel. Ja? Noch dazu auf YouTube, weil sich YouTube nun mal so viel nimmt. Das ist jetzt nicht Jammerei, dass ich zu wenig krieg, sondern dass du dein 20er eigentlich mir geben wolltest, aber ungefähr die Hälfte davon YouTube gibst. Kann man jetzt nicht ändern, geht jetzt auch keine Welt nicht unter, herzlichen Dank, aber ein 20er ist auch zu viel. Da können meine Videos noch so gut sein. Herzlichen Dank. Und Grüße an die Julia. Gehen raus. Hier. Ha? Mädels zum Lachen bringen. Männer, das ist der Schlüssel zum Erfolg. Falls es irgendjemand interessiert. So, wegen How-to Bundle und so weiter habe ich das verschwiegen. Aber, ja. So, kannst du das Video bitte da lassen? Was für Video? Ja, was für Video da lassen? Was soll ich für ein Video verstehen? Horizon Zero Dawn, 9 von 10, God of War, 10 von 10, Last of Us, 8 von 10. Last of Us hat auch schon ein paar Jahre auf dem Buckel, muss man auch dazu sagen. Wie findest du die Band Heaven Shall Burn? Uh, hab ich schon lang nix mehr gehört davon. Also angehört davon. Und auch nix gehört davon, muss ich ganz ehrlich sagen. Bin ich meinungslos. So, nochmal, der Gamer hat geschrieben, ich verkauf dir meine PS4 für 350 Euro, da krieg ich nei, Alter. Du sparst da 50 Euro, kriegst sogar Spiel dazu, wenn du magst, gratis. Dir is schon klar, dass e neie PS4 aa 350 Euro mit Controller kostet. Und im Internet wahrscheinlich sogar noch weniger. Also ich möcht die PS4 Pro. Das is noch das Nächste. Und das VR-Kit kauf ich mir aa. Ja, Kinder, ihr habt's richtig gehört, ich kauf mir das VR-Kit. Es wird richtig lustig. Es wird richtig lustig. Also das wird so, um die Messlatte noch mehr e Stückerl, um die vergangene Messlatte einzuholen können, ja. Mit Visage war saugut. Und Resident Evil war saugut. Und jetzt Ding war wieder saugut. A Plague Tale, das wir am Mittwoch fertig gezockt haben. Da muss ich mir irgendwas einfallen lassen. Ja, und ich werd mir so e VR-Brenn kaufen und dann werden wir das streamen und das wird mit Sicherheit lustig. Frau Sieber schreibt: Meine Mama hat gefragt, ob ich wirklich 34 bin, weil ich e Liste geschrieben hab, was ich mir alles aus deinem Shop zum Geburtstag. Also, ich hab mein Alter, eigentlich hab ich in How to Birger mein Alter verraten, ja. Und wenn ich am Sonntag Geburtstag hab, dann weiß eigentlich fast jeder, wie alt dass ich wir. Ich wir mit Sicherheit nicht 22 oder 23, sondern halt wahrscheinlich ungefähr 10 Jahre älter. Und ich bin aber fast, ich bin genauso. Hauptsache kleine Kinder bleiben, das ist wichtig. Wenn die Madel mich sehen, lachen se alle gleich. Wo liegt da mein Erfolg? Nirgends, wenn du nicht ausnutzt. Ich bin ein Rasensprenger. Weiß ich jetzt auch nicht. Läuft bei mir. Vergesst Gefühl. Leute, ist ja gut jetzt. Ich kann, warum nicht mehr alle gleichzeitig? Da ist aber jetzt 5 Minuten Ruhe, dann kommen alle gleichzeitig. So, jetzt nochmal. Läuft bei, erst einmal Herr Nusser. Herr Nusser, vergeht's dir für den Zwickel. Birgerin nimmst auch als Mieze, ja, mit auf Comic-Con. Na, die tut sich das nicht an. Also die hat da überhaupt keinen Bock mehr drauf. Also die, keine Ahnung, die, glaub ich, die tät lieber sterben. Die ist ja schon, die scheut sich ja schon davor, dass wir da einmal was miteinander spielen, ja. Ja. Dann, der Herr läuft bei mir. Vergeht's Gott für deinen Fünfer. Servus, bin auch da vom Schnacksel. Ja, vom Schnacksel hab ich was verpasst. Allahu Akbar, Diskretcreme. Zipfix. Na, Schnackseln glaub ich nicht. Ich glaub eher vom Einedüdeln. Einedüdeln. Der Düdler. Der ist er. Flo, vergeht's dir für den Zwickel. Birger, wie viel müssen wir donaten, dass du im Tütü rumtanzt, während du VR-Games zockst? Keine Ahnung, probier's halt aus. Ganz ehrlich, die Donaterei geht wahrscheinlich von selber los, wenn ich da mit dem Tütü da stehe und VR spiele. Okay? Ich denk drüber nach. Ich weiß nicht warum, aber gönn dir mein. Ja, ich weiß auch nicht warum. Also, ganz ehrlich, ich bin der Allerletzte, der weiß warum. Simi, vergeht's dir für den Zwickel, 29. Morgen hol ich mir e 15er Paysafe, die kriegst du. Nein, nein. Nein, ich glaub, Paysafecard geht, glaub ich, übrigens auch gar nicht. Spart euch halt das Geld. Ganz ehrlich, ihr wenn's, vor allem auch an euch junge Leute da draußen einmal, ja. Ihr wenn's im Endeffekt, ich weiß ja gar nicht. Schulze, vergeht's dir für den Fünfer. Spendenaufruf 4, weiß ich. Spendenaufruf 4, Ganz ehrlich, ihr wart doch alle dabei. Ganz ehrlich, in dem Monat vom Februar, März, April, Mai bis jetzt, kann ich mir fünf PlayStation VRs kaufen. Es ist egal. Okay? Ja, und die kaufe ich mir, bevor es mir der Staat abzieht. Verstehst? What? Life Goal reached, ich kann eine PlayStation von der Steuer absetzen. So, alles geschafft im Leben. So. Bist du getauft oder gefirmt? Ich möchte auf nichts hinaus. Ich bin getauft und gefirmt. Ja, damals konnte ich mich aber noch nicht wehren. Okay, erwischt. Er, was? Er gesoffen und dann geschnackselt, aber egal. Diskret. Hauptsache, du hast eine diskrete Creme dabei gehabt. Vergeht's dir für den Zwickel, der war wichtig. Er läuft bei mir. Alter, wieso hängt denn da oben eigentlich schon wieder 20er umeinander? Was ist denn da schon wieder los? Was ist denn da schon wieder los? Herr Schmalzelflo! Warum hängt denn da eine Donation, die wieder nicht angezeigt worden ist? Kann ich die nochmal anzeigen? Es ist nämlich schon wieder 20er. Leute! Leute! Hört bitte auf mit den zweistelligen Beträgen. Bitte, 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 bitte. Geht das schon wieder, das ist heute schon wieder sauber zu viel. Für das, dass ich, das musst du eigentlich einmal vor Augen führen. Ich sitz da, red 2 Stunden Scheißdreck. Wirklich völlig belanglosen Mist. Und dann sind Leute dabei, die werfen mit 10er und 20er umeinander. Das sind 20, versteh ich nicht. Versteh ich nicht. Kann ich nicht verstehen. Aber Herr Schmalzelflo, vergeht's gut. Warum nicht jetzt die Donation, warum wird die Donation noch nicht angezeigt? Ich weiß nicht. Aber ich lese vor, Herr Schmalzflo. Dann hast du jetzt zwecks den 20er, wenn sich YouTube schon 10er zwickt und weil ich noch Platz hab. Weißt, ganz ehrlich, an die jungen Leute von euch, das wollte ich eigentlich sagen. Da, wenn einmal, weißt, ein Euro tut keinem weh. Das hab ich schon so oft erzählt. Aber was, der Euro tut keinem weh. Mir tut er gut, euch tut er nicht weh, alles cool. Aber manchmal sind einfach Leute dabei, die übertreiben's massiv. Ich sag ja, weißt, wenn einmal im Monat jemand da einen 20er rein tut, ja, aber immer zuschaut, immer und was weiß ich, das einmal im Monat oder einmal im Quartal, ist alles, ist auch noch in Ordnung. Aber es sind ja Leute dabei, die machen das jedes Mal, wenn ich stream. Da, wo ich mich frag, da krieg ich irgendwann einmal ein schlechtes Gewissen und denk mir so, was, ich kann's mir nur noch gut schmatzen, indem dass ich sag, das sind Leute, bei denen ist Geld wurscht. Denen ist Geld einfach wurscht. Mir ist aber halt nicht wurscht. Hilft halt dann nicht. Aber gut, ich beschwer mich nicht. Herzlichen Dank, Herr Schmalzelflo. Und wenn's noch Platz hast, dann Spaß übrigens. Der Herr Diablo schreibt: Birger, du musst aufhören, in Euros zu rechnen mit deinen Spenden. Wenn's in halbe rechnest, wird automatisch weniger gespendet. Ja, da war ich aber auch blöd. Ich mag ja mehr halbe, so ist's nicht. So, ich sag bloß Elil, wenn ich dein Halsschmuck sieh. Gut erkannt, gut erkannt, obwohl man nicht viel sieht, aber Elil sieht das halt sofort, was da los ist. Ein Bayer ohne Wampen ist wie ein Puff ohne Schlampen, das stimmt. Fahrst du aufs Pulstinger Volksfest? Ah, das werde ich nicht überleben. Das ist das Wochenende, gell? Oder ist es nächste Woche oder nächstes Wochenende? Weiß ich nicht. Vielleicht. Vielleicht, aber wenn, dann sag ich das sicher nicht an. Sind wir mehr auf der Comic-Con, Birger und der Fanboy? Nope. Also, ob der Chris mit dem Trachtman, es gibt übrigens demnächst ein Trachtman-Spezial. Darf ich das schon sagen? Weiß ich nicht. Ja, ja, der Chris wird mich schon nicht umbringen. Da kommt ein kurzes Video. Ne? So was Ähnliches, was wir letztes Jahr schon mal gemacht haben. Ha, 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 ha. Läuft bei mir. 3800. Vergesst nicht, ich bin ein Zwickel. Soll ich auch wieder anfangen wie bei Tomb Raider, wo ich weiß nicht warum, ich weiß aber auch nicht, warum man das tut. Hört's halt auf. Ja, der Jangalf, Ehrenmann des Krezifix. Was? Und was noch? Scheiße, das hab ich nicht gelesen. Moment. Und was noch? Ich bin ein Zwicks, Spaß, so viel Geld hab ich nimmer, aber ich würd's tun, du weißt es. So, Birger Shirtgeshop, mal den Leuten auf Rock im Park zeigen, wo der Hammer hängt. Vielleicht bin ich da auch, wer weiß das schon. Hashtag bester Typ, Raute Gelüfferer, mein Lieber, grinsendes Gesicht mit Schweißtropfen. Oliver? Merci für deinen Fünfer, merci für deinen Einkauf, weiß es eh, wie es ist. Und das mit Rock im Park hab ich nicht gesagt. Psst. So. Fahrst du aufs Neumarkter Volki? Na, wahrscheinlich nicht. Birger, Kruzifix, Antwort halt. Sind wir Schwaber aus BW Preißen? Na. Aaron, du Verrückter. Aber das ist so a Glump mit optischer Brille. I hab das Zeug zum Teil gejagt. Erschöpftes Gesicht und i kann mal das leisten, die Donation. Hab ich schon gleich wieder. Besser, das denk ich mir oft bei Leuten, die dann halt wirklich 17 Euro, 20 Euro da. Das wären jetzt keine 14-jährigen, ich kann mit Geld nicht umgehen, Leute sei, sondern das muss ich mir halt dann auch so einreden. Braucht nicht dazu, alles cool. Alles cool, wenn ihr wisst, was ihr da tut. Ich sag herzlichen Dank, herzlichen Dank. Nochmal, Spende fürs VR-Kit. Aber ganz unter uns, ich hab das auch mal gehabt, aber das ist so ein Glump mit optischer Brille. Meinst du das da? Das ist der einzige Grund, warum ich noch keine hab. Also keine VR-Brille. Weil ich noch Kontaktlinsen brauch für das wahrscheinlich. Flo, vergelt's Gott für den Zwicki, reichen 50 Euro. Wirklich nicht. Weil da musst du mir einen guten Tag erwischen, dann klangen sogar circa Tütü im Chat. So, was war jetzt das wieder? Der Wolpertinger: Mit des Bieres Hochgenuss wächst des Bauches Radius. Und weil wir's schon lang nimmer gehabt haben, Pray for Gustl. Das stimmt. Hashtag Pray for Gustl, ab in den Chat. So, jeder Bravi lasst jetzt noch ein Like da, wenn's ihm gefallen hat. Ich weiß zwar eigentlich gar nicht, was wir heute da haben, aber das war ja wieder Fluch. Das war ja wieder Fluch des Plätschmatz. Dass wir einfach da sitzen und irgendwelche belanglose Rotze labern und Zeit vergeht so. Blub. Naja, weiß ich auch nicht, was ich sagen soll. Auf alle Fälle machen wir jetzt noch 10 Minuten lang lustiges Frage-Antwort-Spielen oder 5 Minuten. Bis dahin, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da, tät mich narrisch freuen. Vielen herzlichen Dank an alle Mitglieder, an alle neue Mitglieder, an alle alten Mitglieder, an alle langen Mitglieder, an alle kurzen Mitglieder, an alle dünnen Mitglieder, an alle dicken Mitglieder, an alle, die im Chat mit dabei sind, an alle, die ein Like da lassen, ganz speziell an alle, die im Chat mitmachen, an alle, die aber meine Videos anschauen, die wo ich schon lang eigentlich nimmer mach, aber ist egal. Der Gustl kommt am Sonntag relativ sicher, ja. Ich versuch's, dass ich's die Woch fertig krieg. Ihr wisst es eh, wie es ist. Und am Mittwoch spielen wir Tomb Raider weiter. Ja, gibt's einmal wieder eine kleine Zock-Session. Mit Shadow of the Tomb Raider. Hey, Ehrenspender, freut sich für den Drickel. Sind also alles Ehrenmänner. Ne, nicht Ehrenmänner, sondern Ehrenmänner. Moment, muss ich mal so lesen. Hab ich da Rock im Park gehört? Was? Samstag Slipknot und Amon Amarth? Jawohl, nein, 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 ich komm nur wegen einer Band. Und die spielt am Sonntag als Headliner. Hat er nicht gesagt, was? Kein Stress mit der Brille, hab auch PSVR. Geht das mit der Brille? Geht das mit der Brille? Ich weiß nicht. Jetzt ist auch mit den fetten Beträgen, Kinder. Herr Kreuzbot, danke. Back to the Roots, Knierscheiben Eidechsen, Hashtag Resident Evil 2. Back to the Roots, Raute, Knierscheiben Eidechsen, Hashtag Resident Evil 2. Erinnere ich mich gern zurück an die von vor einem Quartal. Resident Evil war geil, hat Spaß gemacht. Ha! Und alle Mitglieder! Da hat er recht, der Herr Wolpertinger, vergelt's Gott für den Euro. Leute, danke. Von ganzem Herzen danke. Ihr wisst es. Ihr wisst es, wie viel dass mir, der schon länger dabei ist, die neu dabei sind, da hab ich's noch nicht so oft gesagt, ich weiß eh, was es ist. Wie viel das mir bedeutet, dass diese Streamerei so gut funktioniert, weil das eigentlich das ist, was ich schon immer machen wollte, auch bevor ich mit YouTube angefangen hab. Und jetzt ist er so, wie es ist, und ich find's bombengeil. Es macht Spaß ohne Ende und wir haben da noch lang nicht fertig. Und die Putzer nicht vergessen. Hashtag loben. Ah, scheiße, stimmt. Scheiße, stimmt, hab ich wieder vergessen, gell? Hab ich wieder vergessen, hab ich wieder vergessen. Lieber Chat, einmal eskalieren. Hashtag brutalste Mods, wo gibt. Diskrete Mods ab in den Chat. Ja, AC, ja, ACE-Saft. Nicht mehr ACE-Saft. ACE, A, C, E. Hat jemand den Witz verstanden? War das in der richtigen Reihenfolge? Studiert irgendjemand Musik oder hat mehr Ahnung von Musik wie ich? Vielleicht der Herr Gerhäuser. Liebe Leute, ein Habedrrt für den Herrn Gerhäuser im Vollbier Squad ab in den Chat. Merci dir für deine Mitgliedschaft und an alle anderen natürlich auch. So, diskrete Mods ab in den Chat. Vielen herzlichen Dank fürs Sauberhalten. So, jetzt machen wir noch 5 Minuten lustiges Entweder-oder-Fragespiel. Machen wir das? Ragdoll FX, vergelt's Gott für den Zwickel 29. Machen wir entweder, was? Nachtschichtbonus. No, der Nachtschichtbonus, okay. Aber muss ich aber bis um 2 Minuten nach 10 da bleiben, weil ja ab 10 gilt Nachtschichtbonus. Merci dir, Alter. Jetzt pass auf. Jetzt machen wir noch 5 Minuten, so schnell wie wir durchhauen, so ganz spontan, weißt du eh, wie es ist. Machen wir das lustige Frage-Entweder-oder-Spiel. So, Herr der Ringe oder Star Wars? Das oder das? Das oder das? Ab in den Chat. Ich möchte den Chat eskalieren sehen, dass ich gar nicht mehr mit dem Antworten mitkomme. Herr Jodl, was machst du da mit, Mika? Da spielen wir Shadow of the Tomb Raider weiter. Ich hab keine Ahnung, wie weit wir bei Tomb Raider sind, aber ich glaub noch nicht recht weit. Da tun wir, da spielen wir einfach weiter. Da spielen wir einfach weiter. Alter, heute bist du wieder sowas von in Hochform. Kommt das von deinem Fachinger Krankenhauswasserl? Fachinger Krankenhauswasserl. Was ist denn das Fachinger Krankenhauswasserl? Was ist denn das Fachinger Krankenhaus? Ich weiß es auch nicht. Ja, jedenfalls ein ganz blöd. Alter, ich bin heute in Hochform. Bin ich das? Weiß ich nicht. Danke. Falls es nicht ironisch gemeint war. Herr Nusser, vergelt's Gott für den Zwickel. Jupp, ganz ehrlich, tu dich nicht hinunter. Tu dich nicht hinunter. Ja, entschuldigen Sie bitte, tun Sie sich nicht hinunter. Sagt man, gibt's diesen Ausdruck im Hochdeutschen? Ich weiß nicht. Du hättest ruhig schreiben dürfen, tu dich nicht obi. Tu dich nicht obi, versteh ich schon. Ich versteh schon, wenn jemand zu mir sagt, ah, tu dich nicht obi. Ja, das Synonym dafür ist übrigens, ja, passt schon. Danke. Doch, ich tu mich obi, auch weiterhin noch. Und wenn 5000 Leute zuschauen, ist mir egal, ich tu mich weiterhin obi, weil das was Besonderes ist da. Ja? Das ist eine Position, die ich hier habe und für die bin ich dankbar. Und das sag ich auch. Und wenn's irgendjemandem auf den Sack geht, dass ich mich bedank, also tut mir leid, dann kann ich auch nicht helfen. Also denen Leuten kann ich nicht helfen. Dann fällt mir nichts ein dazu. Egal. So, Bier oder Bier? Bier. Pils oder Helles? Helles. Auf was kannst du nicht verzichten? Schleudern. Arsch oder Depf? Ah, das haben wir schon so oft gehabt. Das ist an einem guten Tag ein Depf, an einem schlechten Tag ist Arsch. Beides gleich. Gors oder Gustl? Was ist denn das für eine Frage? Schande über dein Haupt. Gustl natürlich. Hey, Birger, die geile Minze, was hörst du von den Österreicher? Hashtag Lieblingsnachbarn. Fährst du Novarock? Nein. Blau oder grün? Ach so, wenn es eine politische Frage war, dann weder noch. Kotzen oder speien? Speien. Ist cremiger wie kotzen. Geil, Tomb Raider, Hashtag Depf, Hashtag Vogel! Hashtag geiles Scheißen. Bostros scheißen, sag ich da. Bostros scheißen. Ja, ich möcht gern so Beatbox-Gescratche hören, so. Bostros scheißen. Geil. Wacken oder Novarock? Novarock. Gorsi oder Radler? Oder. Was sagst zu LaBrassBanda? Geile Nummer. Thrash Metal oder Slam Metal? Ja, Metal. Danke an alle Glieder. Danke, Glieder. Alice Cooper oder Judas Priest? Flammenwerfer oder Greissack? Flammenwerfer. Geil, da schreien die Leit länger. War das jetzt zwei? Rammstein oder AC/DC? Rammstein. Entweder drei Tage auf die Wiesn oder spontane Selbstentzündung. Die Wiesn is eigentlich gar net so schlimm, wenn du weißt, was du machen musst. Drei Tage Wiesn. Asbach Cola oder Kuba? Captain Cola. Diskrete Mod heute Nacht am Telefon. Oettinger oder Käushofer? Was sind denn diese? Jetzt, wie macht es einigermaßen sinnvolle Fragen, was euch vielleicht auch tatsächlich interessiert und nicht diese, keine Ahnung, wie war das vorher mit Cholera und Schwulen-Aids? Cholera oder Schwule, weiß ich nicht. Biber oder Dicht und Ergreifend? Ganz klar Biber. Ganz, ganz lang Biber. Rock im Park oder am Ring? Rock im Park. Schweiz oder Österreich? Oh, das ist eine gemeine Frage. Aber die Österreicher. Die Österreicher, weil ich's einfach besser verstehe und weil's ein bissel mehr sind wie mir. Der Schweiz bin ich eher neidisch. Scheiß Oettinger Preis. Okay. Habe die Ehre, hast du Knierschein? Nein. Lesen oder zerpimmeln? Zerpimmeln. Holt zum Abschluss der Aldi einer. Was? Nein, die kann ich einholen, wie ich mag, die kommt nicht. Gösser Radler oder Goaßmoos? Gösser Radler, aber sowas von. Bin nicht der Krieger Mike, sondern der Krieger Martin. Check out my Forum. Zünder Bavaria.de. War ein bissel Eigenwerbung, aber war in dem, bist du mit dem Mike verwandt? Also mit dem Krieger Brauerei bei uns in Landau? Was sagst du zu Turbobier? Gar nichts. Mammut oder Helmut? Mammut, das ist eine gute Marke. Slipknot oder Rammstein? Slipknot. Sabaton, Sabaton. Du bist ein sauberen Sabaton. Hau ihm ein paar Prügeln aus. Slipknot. Nicht Sabaton. Wir wollen Birgerin sehen. Ja, alle wollen mit Birgerin sehen. Die einzige, die Birgerin sehen darf, bin ich. Was haben wir da noch? Oh, ist da der linker oder rechter Topf? Der, der größer ist. DL oder MTL? Da weiß ich nicht, was du meinst. Musst du mir noch dran schreiben, blablabla. Weißt du, wo Cham ist? Ja, weiß ich. WoW oder was? WoW oder Schwinsbronn? WoW oder Schweinsbronn? Was ist denn das für ein Vergleich, Alter? Schweinsbronn natürlich. Schwarz oder blau? Wenn das auch wieder eine politische Frage ist, dann auch weder noch. Mammut oder Helmut, kennst du das Lied 15er Steyr? Nein. Livestream oder Videos? Mittlerweile Livestream. Birko! Worauf bist denn auf die Schweiz neidisch? Weiß ich nicht. Ihr seid einfach unabhängig und lasst euch nix von keinem, es interessiert keinen, was da hinten los ist. Also euch interessiert nicht, was gegenüber der Grenze los ist. So wird uns das suggeriert, wie's da hinten wirklich läuft, weiß doch ich auch nicht. Ja, von der Schweiz weiß man nichts. Aber was ich cool finde in der Schweiz, ihr habt im Berg drin so Bunker, die können außerfahren und dann rumballern, wenn euch jemand invaden möchte. Das ist eigentlich schon ein Like wert, wenn's mich fragst. Und definitiv cooler wie bei uns. Bei uns rennen nur Mumus umeinander. Tirol oder Oberösterreich? Pff, kann ich nicht beurteilen. Beides. Lieblingsgetränk? Paulaner Spezi. Zwetschgen oder Williams? Was? Von hinten oder von vorn? Von oben. Fendt oder Deutz? Weiß ich nicht. Ja, linker Fuß oder rechter Fuß? Oder Mittelfuß? Mittelfuß. Hupfer oder Springer? Schwimmer. Skyrim oder Oblivion? Skyrim. AC/DC oder ADAC? Ja. Kennst du den YouTube-Kanal? Ja, nein, kenn ich nicht. Was macht den Dicke? Verstehe ich nicht. Depp oder Arsch, haben wir schon gehabt, beides. Fendt oder Johnny, weiß ich nicht. Weißt du wohl, wo Laffer an der Salza ist? Nein, weiß ich nicht. Feuerzeug oder Meterstab? Das ist wurscht. Tischkanten. Habt ihr schon verstanden, was die Frage ist? Moshpit oder Pogo? Also ich komme aus der Zeit, wo gerne mal gesagt worden ist, ja, jetzt pogen wir da einen Haufen rein. Ich sag aber ganz was anderes, ich sag, ich ramble. Gehen wir ramblen, ist mein. Und dann ist mir egal, was da ist. Da wird einfach in den Haufen eingesprungen und wird umeinander geprügelt. Hubert oder Staller? Beide. Beide. Mittlerweile beide. Welche Berg sind schöner, Bayern oder Österreich? Uh, schwer, Österreich. Fliegen oder Auto? Urlaub. Brr. Der Umwelt zuliebe eigentlich gar nichts davon, aber fliegen. Paulaner Spezi oder anders? Paulaner Spezi halt. Kennst du den Horvath Anton? Den kenn ich. Festival oder Bierzelt? Festival. dermaßen Festival. Google mal noch Schweizer Bergmarine. Soll ich die wirklich mal machen? Da ist es wahrscheinlich, weil ich grad von der Schweiz mit dem Kanonenteil da, das kenn ich ja wahrscheinlich nur aus einer Doku irgendwo einmal, hab ich das einmal gesehen. Ja, da war ich da immer schon gedacht, ja, geile Schweizer. Für beide Daumen nach oben. Da rennst du rein, kommt der aus dem Berg raus und ballert dich über den Haufen. Audi oder BMW? Das ist mir auch ehrlich gesagt scheißegal, weil ich mit Autos nichts zum tun hab, aber Audi. Aldi oder Lidl? Aldi. Lara oder Amizia? Ganz klar Amizia. Hallo? Ja, ist aber eine schöne Frage, schön. Lara oder Amizia? Weißt, die Fragen haben einen Sinn. Weißt, so han Mädels. Das ist immer der Unterschied zwischen Manner und Mädels. Manner stellen nur scheiß Idiotenfragen und Mädels denken sich was dabei. Weißt, weil sie halt einfach 15 Jahre verrohen han. Aber das hilft eh nicht. CDU wählen oder Pulsadern aufschneiden? Pulsader wählen. Freibad oder Weiher? Weiher, ganz klar Weiher. Ein Freund von mir hat mich letztes Mal gefragt, ob er seiner Mom sagen soll, wenn er in sein Bett geschissen hat. Ja, irgendwann wird da nichts anderes übrig, sonst wird's fragwürdig. Nutella mit oder ohne Butter? Nutella mit Butter, ganz klar mit. Bries oder dampfen? Dampfen, natürlich. Also ich hab ich eigentlich jetzt schon fünfmal gesagt, dass ich jetzt da herdampfe, aber hab nicht herdampft. Naja. Alle macht den Dicken, da hat er recht. Da mach ich mit. Ja, ich bin jetzt generell nicht so richtig, richtig dick, aber ich hab auch einen sauberen Ranzen drin, so ist nicht. Ich mag Züge. Resl oder Amizia? Boah, leck, da erinnert sich noch jemand an Resl. Resl, Supermatz. Na, wie hat's geheißen? Wie haben wir's genannt, Resl? Besti, besti Resl. Ich weiß nicht mehr. Aber es ist auf alle Fälle aus Kingdom Come. Holy shit, das ist lang her. So, Freunde der Sonne, die Fragerunde ist um. Ich bedanke mich für eure Aufmerksamkeit. Es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen an diesem wundervollen 3. Juni am Montag von 20:20 bis 22 Uhr. Ja, hast richtig gehört, 20. Das heißt nicht 20, sondern 20. Und jetzt gehen wir alle schön ins Bett, schauen wir uns noch irgendwas an, tun wir noch ein bisschen schleudern, links, rechts, hinten, auf, oben, ich weiß nicht, wie es ist. Und dann sehen wir uns am Mittwoch um Punkt 8, wie versprochen, mit Tomb Raider. Dann ist ganz wichtig zum Wissen, gibt's 2 Wochen Urlaub. Und das verzeih ich euch aber auch nochmal. Am Sonntag kommt wahrscheinlich ein Video. Und dann gibt's keinen Stream 2 Wochen lang und keine Videos und überhaupt nichts. Ich möchte mich distanzieren von diesem Gerät hier. Schauen wir mal. Wahrscheinlich zieh ich sowieso wieder nicht durch und stream trotzdem, weil's eh wurscht ist. Und dann war's es für heute. Ich wünsch euch was, haut euch ins Bett, habt eine gute Zeit. Vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank für alle Donators. Macht einen auf Dicken und haut sich auf den Bauch. Diese Bilder tritt bis zum nächsten Mal. So, jetzt, wenn ich das machen kann und gleichzeitig ausschalten, dann darf ich's. Aber ich kann's leider nicht. Und da kommt noch eine Donation rein, diskret oder sekret? Ja, der Joe Rau vergeht's für den Euro. Diskret oder sekret? Ganz klar diskret. So, und jetzt wünsch ich euch einen diskreten Abend, Nacht, sonst was, schleicht euch. Habet! Kruzifix, Leute, jetzt geb ich bis Mittelgebirge, geht's nach Hause und lass mich blitzdingsen. Wo gehst außer? Da hab ich jetzt nicht verstanden. Aber lass dich blitzdingsen. Haut euch eine bis zum Micker um 8 auf die Nacht. Habet!